Hallo, hallo, hallo. Das ist jetzt das erste. Sind wir dran? Ich weiß doch nicht. Vielleicht geht's, vielleicht Hören nicht. ihr Wir uns? werden es sehen. Hören der Martin? Warte, jetzt Seine mach ich da mal legendäre- so. Dann muss das da mal weg und dann bin ich der Meinung, dass da Nein, muss du grösser willst schnell einmal groß machen, so für alle im Stream. Ah, was denken Sie jetzt wohl? Das finde ich geil. Schau, ich könnte auch so machen, zum Beispiel. Was? Wie denn auch? Ah, wieso hat sich das nicht geändert? Ja, Egal, fuck komm. it. Ja! Also, so, der da weg. Boom! Wuhu! Sind wir? Jawohl! Ich hoffe, es funktioniert mit irgend. Also, das grösste Problem im Streamen ist immer, weil du siehst ja, da ist es verzögert. Und das grösste Problem ist, dass der Sound mit dem Maul übereinstimmt. Kann man Scheisse, irgendetwas sagen, ob der Sound mit dem Maul übereinstimmt? Maul! Am besten ist, wenn wir schnell klatschen. Jo, ich meine, das ist ja wohl best. Ah. Alt und arrogant ist er geworden. Also, schau mal, jetzt machen wir da mal. Machen wir das da mal ein bisschen weg und dann machen wir das da so. Und dann, wie ihr seht, wir müssen verdammt nochmal noch updaten, weil ich schon so lange kein FIFA mehr gespielt habe. Wegen dem müssen wir jetzt noch ein bisschen warten. Und nein, ich habe meine Haare seit ungefähr 18 Monaten nicht mehr geschnitten. Ich sehe aus wie ein Huhn. Warte, komm, wir machen das da mal so. Wie eine Henne, um genau zu sein. So. So ein bisschen grösser. Wuhu. So. Jo, Oliver der Fisch, was ist? So, dann sieht man, dass wir am Updaten sind und wie lange das es noch geht, bis wir das Scheiß-Game können Ja, ist spielen. mega mühsam. Aber immerhin haben wir jetzt 34 Megabyte pro Sekunde. Vorher sind es irgendwie 5 gewesen. Und jetzt bleibt es auch ausnahmsweise mal auf diesem Niveau. Danke, Patrick, wir sind scheinbar synchron. Jetzt, alles, was noch muss stimmen, ist die Synchronität zum Game. Scheiße, ja voll. Und dann ist Nicht, gut. dass wir dann zuerst jubeln, bevor die Leute im. Also, dass einer von uns zuerst jubelt, in dem Fall natürlich ich, bevor die Leute im Stream das Goal sehen. Ah ja, ich habe die Haare, hinten habe ich sie geschnitten, aber hier auf der Seite nicht. Ja, keine Ahnung. Ich bin mir am Überlegen, ob ich jetzt so einen umgekehrten Irokes mache. Ich Warte mal. rasiere mir hier die Mitte weg und lasse einfach hier so Ah, einen genau. Streifen. Hey, nein! Nein! Sieht aus, als hättest du Haarausfall. Nein, ich lasse jetzt die Haare mega lang wachsen. So richtig. Ja, so. So, also. Nein, so. Also so. Lang, Ah, ja. so Fokuhila. Nein, ganz, So, alles. so auch vorne. Ja, überall. Das ist noch weniger Durchblick als jetzt schon. Du bist so dumm. Sorry. Wir sind schon bei 67%, also zwei Drittel. Geht noch lang. Martin, fällt dir gerade ein guter Witz ein? Nein, jetzt kommt, ich weiß schon was. Nein, Martin, ein anderer. Nein, ich kenne im Moment keine jugendfreien Witze. Macht nichts. Also ich meine, meine Community ist ja so jung. Hey, aber jetzt mal ohne Scheiß. Schau mal, jetzt sind wir auf 1 Megabyte pro Sekunde. Und dann geht es nachher wieder auf 30 und dann wieder auf 1. Aber was ist denn das für ein Scheiß? Jetzt mal, du schaltest die Xbox an und ich bin seit einer Stunde am Updaten. Warum? Mühsam. Hopp eBay. Ihr könnt uns ja mal schon Vorschläge schreiben für die erste Partie, die wir hier spielen sollen. Dass wir uns ein bisschen aufwärmen. Nicht zu vergessen, es ist meine Entjungferung in Bezug auf FIFA 17. Ich habe noch nie FIFA 17 Zum Glück gespielt. hast du den Satz in Bezug aufs FIFA 17 angefügt. Geil. Weil ich habe echt kurzzeitig Angst gehabt, wenn du. Sorry, du kannst nicht einfach sagen, ich glaube, es ist für meine Entjungferung. Martin, Kollege. aus diesem Grund lässt man die Leute eben höflicherweise ausreden. Okay. Aber was ich wollte sagen, ich spiele heute gerade es ist das erste Mal, dass ich FIFA 17 spiele. Ich habe es auch nur 2 Stunden gespielt. Und du hast gesagt, du hast daheim geübt. Jo, FIFA 16 natürlich. Aha. Alles gut. Jetzt sind wir bei 40 Kilobyte pro Sekunde. Ich habe 1998 schnelles Internet gehabt. Was ist das? Ich habe 1998 Windeln angehabt. Hey, warte mal, Scheiße. Wie alt bin ich? Geil, das habe ich auch gerade gedacht. 13, Mann. Hey, also weißt du was, wenn du nicht aufgepasst hast, du könntest mein Vater sein. Lionel? Also, nein. Nein. Scheiße, Mann, das Prozent zieht ja echt ewig so lang. heiß da drin. Du gehst irgendwie Wärme ab. Heiß, ich weiß. Nein, nicht heiß, warm. Manchmal weiß ich einfach nicht, was ich erwähnen soll, wenn er sowas sagt. Real gegen Barcelona ist ein Vorschlag, FCZ ist ein anderer, AS Roma gegen Lazio. Das Problem ist, wenn wir können schon zum Beispiel Zürich-Basel spielen, aber das Problem ist, wer ist denn Zürich? Und wir sind ja beide Basel-Fan. Nein. Du nicht? Ja, Würdest doch, du Zürich nein, spielen, nein, freiwillig? nicht mal dir zu lieb. Ja, Aber eben sicher. ich würde sagen, El Clasico macht ja, Basel gegen Basel. Also nicht gegen die Zürcher an Weißt du, sich. wie geil, einfach Basel gegen Basel. Jo, wow. Und nein, ich singe nicht, ich kann nicht singen. Martin, bitte. Sonst singe ich und das ist noch schlimmer. Ja, das ist mir egal. Italiano! Der Pat hat so ein Werkzeug, weil der ist Moderator. Der Ja, voll. Simon. Indien gegen Barca, ja. Wenn du Indien bist. Indien gegen Basel. Indien ist mal von einer Fußball-Weltmeisterschaft disqualifiziert worden, weil sie sich geweigert haben, Schuhe anzuziehen. Was? So, irgendwann mal in den 60er Jahren. Ich weiß nicht, Hindu-Glaube oder so. Jedenfalls haben sie wollen ohne Schuhe spielen und das hat das Regelwerk nicht zugelassen. Und wieso sind Schuhe eine Voraussetzung zum Fußballspielen? Sorry, wenn einer findet, die einzige Voraussetzung Martin, beim Fußball darf Ganz sein, ruhig. dass er. Denk an den Blutdruck. Martin. Martin. Also, aber jetzt, warum musst Nein, das finde ich auch warum? komisch. Ich sag, ich bin ganz auf deiner Seite, aber ich muss sagen, das Gut, ist damals, das ist zu deiner Zeit, das ist noch in den 60er Jahren gewesen. Also da musst du mir keinen Vorschlag machen. Schau da, Vorwurf. Minecraft, GTA. Nein, aber mal im Ernst, ich verstand's und ich finde, es muss ja Kleidungsregeln geben im Ja, Fußball. aber selbstverständlich. Weil sonst würdest du einfach irgendwie. Keine Ahnung, würdest du einfach im Tango go spielen oder so. Also dann gibt es sicher so ein Team, wo irgendwie einfach völlig junkt aufs Spielfeld läuft. Oder? Weißt du, was ich mich frage? Warum das in der Warteschlange und nicht bei den Updates? Also ich meine, ist es einfach am... Ja, schau, ich kann es nicht. Wenn es jetzt geht, gehe ich komplett ins Loch. Weißt du, wer das ist? Der Reus? Ja. Geht's jetzt? Geht's jetzt? Please? Irgendwas tut sich. Irgendwas macht's. Schau mal, die drei Punkte sind da am Pünkteln. Brauchen wir eigentlich die Webcam? Irgendwie, ich finde es angenehmer, wenn ich die nicht sehe. Alter, du bist völlig nicht mehr gewöhnt, hä? Geil, nein, ich muss wieder ein bisschen reinkommen, was du alles für Diss rauslässt. Ihr seht, ich habe mich so gefreut auf den oben, jetzt hat es schon versaut. Ist die Webcam so gut? Oder willst du grösser, kleiner? Nein, ist Ah, gut. das hat die Frostbite Engine, Alter. Frostbite Engine! Weißt du, was das ist? Nein, keine Ahnung. Frostbite Engine ist. Hey, wir haben 107 Zuschauer! Holy shit! Was ist die Rekord? 140 oder so, also... Nice! Ich habe ja sogar schon mal über 70 gehabt. Geil, wow. Du Wichser. Ich will das nicht schauen. Drück mal Start. Drück mal Start. Ich will es nicht schauen. Das ist das so. Ah! Kann man es nicht überspringen? Es ist Zeit für das. Ah, doch. Ja, warte, jetzt gang. Warte, lass mich. Du Okay. machst es gar Ich nicht. mach gar nicht. Wir müssen dann noch abchecken, wie laut wir den Ingame-Sound wollen. Ja, ist der Ingame-Sound laut genug oder nicht? Sie haben ja gar genug? nicht können hören. Ah, ich glaube, ich habe ihn abgestellt. Den Ah, das ist gut. Ingame-Sound. Oder? Ich weiß doch nicht. Also ich fänd's Haben wir Ingame-Sound oder nicht? Weil wir müssen da Aber abstellen. wir hören jetzt hier auch nichts. Das Ja, heisst, wir sie können hören erst nicht. recht nicht Ja, hören. doch. Ah. Der Punkt ist, kannst du schnell mal etwas sagen, ob wir Ingame-Sound haben? Weil wenn wir, das müssen wir abstellen, weil sonst hast du nämlich nachher ein Problem. Ja. Ah, Installation läuft, ja, wir müssen warten. Wir müssen warten! Aha, 86% haben wir. Also. Was, jo? Ja, ich will nicht mit dir spielen. Du willst einfach allein spielen. Ja, ich will gegen dich spielen. Hä? Das habe ich ja so Jetzt verstanden. nimm da etwas. Ich nehm Juve. Ich nehme Real. Also, dann nehme ich etwas anderes. Jo. Jetzt denkst du nicht? Oh, weißt du, was wir Dortmund Bayern machen? Nein, ist gut. Ich nehm Juve Real. Juve ist gut. Ah, was? Der Ingame-Sound ist ein bisschen laut. Okay. Ah, fuck, ich weiß aber nicht genau, wie ich den einstellen kann. Warte mal. System Sound none. Ah, okay. Super. Also, Aber jetzt hat kein Ingame-Sound Aber mehr haben wir sein. denn jetzt das Ding noch? Ja, das Achtung. haben wir sicher noch. Was machst du? Logisch haben wir Ganz das. ruhig, Martin, ich bringe dich aus dem Konzept. Also, Pat, wenn du das hörst, bla bla bla, sag mir einfach schnell, ob jetzt der Ingame-Sound weg ist und ob alles einfach gut ist. Weil, ja, weißt du, das Problem ist, du kriegst sonst Wenn wir gerade spielen. Ja, du kriegst sonst von YouTube je nachdem irgendwelche Restrictions. Weißt warte mal. Du, was mache ich? Wer bin ich? Gell, das habe ich mich auch gerade gefragt. Ich bin der Blaue. Ja. Du kriegst halt so Bans, weil. Komm, wir spielen einfach. Was ist los? Keine Ahnung, ich kann es nicht überspringen. Aha. Es steht ja jetzt. Ah, jetzt. Super. So, das Was ist keine Musik, aber das Mikrofon hört man schon noch. Also. Mach da mal den Trainer fort. Wer bin ich? Ich bin Bist rot. Also. Nein. Oder? Nein. So. Ich Alter, Ah, doch, ich das bin Pfeile über dem Ding ist ja richtig groß Also im Vergleich zu FIFA 16. Ja, ich weiß doch auch nicht, Alter. Ganz ruhig, Martin. Warte, ich muss da mal. Ich muss noch ein bisschen den Bildschirm kehren. Ja, los, wir sind ja einfach. Oh Gott, Was ist jetzt los? Es stockt. Warum stockt's? Wir sind ja nicht einmal online. Wieso Stocken spielt nicht mal? So, warte jetzt mal. Nein, die hure Webcam. Also ich mach. So, also jetzt ist gut. Ist gut, Los, ist bist nur bereit? Also. zum Einspielen mal. Ah fuck. Ich muss mich auch vor allem ready machen. Für was? Zum gegen dich gewinnen mit Zum dir. gegen mich verlieren, Mhm. meinst du? Tschüss! Ah, der kommt jetzt. Ah, fick! Fick! So, Oh, jetzt. oh! Nicht gut. Was ist denn das? Bist du ein Aff? Ah. Ich habe keine Ahnung, was ist effektiv machbar im FIFA 17? Also weißt du, so, was gibt schnell Goal? Oh, das ist gefährlich. Ich kann es voll nicht einschätzen mit der Perspektive. Was, es buggt mich. Schau mal, wie es laggt, Alter. Bei ihnen, aber bei uns nicht. Es laggt wie blöd. Schau mal das an. Huch. Warte mal schnell. Wir müssen es schnell klären. Okay. Überhaupt nicht. Vor allem bei uns ist ja, bei uns läuft es einwandfrei. Ich weiß nicht, woran das es liegt. Weißt du, es kann sein, dass man es zu hoch eingestellt hat. Ah, jetzt ist glaube ich gut, oder? Ja, aber das ist einfach Zwischensequenz, da muss ja das Ding auch nicht rechnen. Ja, doch. Jetzt soll gut sein. Ist jetzt gut. Ist jetzt qualitativ gut. Warte mal. Ah fuck, jetzt habe ich gespielt. Da komm. Oh Gott. Ich finde die Eckball, also bei den Eckball muss man vielleicht auch mal ein bisschen sagen, wie das genau funktioniert. So, komm. Jo, komm. Blöder Wichser, du. Also ich weiß nicht. Nein, schau, es stockt irgendwie immer noch ein bisschen. Mühsam. Siehst du das? Ich kann jetzt nicht auf Warte jetzt mal. Jetzt müssen wir da mal einstellen, dass das nicht mehr lägen Bitte wird. streamet auf Twitch, das könnte ich mir auch mal überlegen, ob ich einen Twitch-Account aufmachen möchte. Ist jetzt gut. Ist wirklich gut. Also gut. Dann ist ja gut. Dann ist ja gut. Dann Gut, ist ja machen wir mal dann die ist ja gut. Halbzeit einfach zum Schauen, ob das. Ja, also, wenn irgendwas ist mit dem Stream und nicht gut ist, dann bitte im Chat schreiben. Hör mal auf, faulen, du Ich habe gar Scheisse. nichts gemacht, du Arschloch! Nichts gemacht. Du hast eh wieder fünf Gäli und Ah. dann Roti und dann alles. Das passiert auch nur gegen dich. So, komm. Jetzt machen wir ein Goal. Jetzt machen wir ein schönes Juventus-Turin-Goal. Hä? Mit denen. Yes, mit denen. Ah, das ist halt doch schwierig, wenn man noch nie FIFA 17 gespielt hat. Jo, schieb's auf das. Ist Jo. gut, Liene. Au! Faul doch gerade noch mehr. Oh, er ist weg! Das Er wäre ist in weg! FIFA 16 nicht passiert. Das ist. Hä? So eine Scheiße. Ohne Scheiß im Fall. Jede Wette, wenn du heute verlierst, schiebst du es eh voll drauf, dass du nie FIFA 16 gespielt Martin, welcher Controller ist neu? Den Schrott in der alte. hast. Ich weiß es nicht. Ja, jetzt schaust du noch du an. Weißt du, Oh, du regst sorry. dich in deinem Brille und immer auf über die, was schauen. Und jetzt schaust du es. Du bist kein Deut besser. Wir du Arsch. spielen im Moment Demo-Version, weil im Hintergrund wird noch ein Update runtergeladen und das schießt mich an. So, komm, gib mir den Ball, du verdammter Drecksack. Oh nein, oh nein. Hey, Lionel, Ah, mit Real Madrid in Violett kannst du halt auch einfach nicht spielen. Wieso spielst du denn in Violett? Weil du ja im Weiß bist, wie will ich sonst spielen? Ah, fuck. Komm, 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 komm. Hey, hol mich. Alter, wie schnell ist der Rodriguez? Ah, nimm! Schieß, Arschloch! Oh nein! Hey, aber weißt du, was krass ist? Krass, krass, krass. Die Ballkontrolle, die deine Leute haben. Nein. Ah! Ah! Okay, aber ich finde es ohne Scheiß mega schwierig von der Perspektive abzuschätzen. Wegen? Ich weiß nicht. Was Ich weiß ist nicht, ob's- anders wie bei dir? Ich weiß nicht, bei mir hat es irgendwie mehr Tiefe. Oh. Oh. Nein! So, ich muss jetzt mal herausfinden, was die beste Taktik gegen Aber ich dich habe ist. Das Gefühl, bei denen laggt es immer noch, wenn ich jetzt so ein bisschen reingeschaut habe. Da kann man mal sagen, bitte, ob es laggt oder nicht. Weil bei mir irgendwie auf dem Bildschirm ist es nicht flüssig, keine Ahnung. Das sieht so einfach aus, was sie machen. Das ist schwerste Arbeit gegen den Martin. Okay, Ah, ja. okay. Und nicht zu viel Grätschen. So, jetzt. Ah, fix. Du schaust mir auf den Controller, du Arsch. Nein. Ich sag's nur. Oh! Oh! Warte, es laggt immer noch ein bisschen. Halt mal an. Hey, warum Also, lagt's? Pat, ich muss da. Kann man doch. So, Jetzt sind wir offline. So. Scheiße, du hast uns rausgekickt. Geht's jetzt? Im Fall. Off. Also jetzt sauber laufen. Ich habe Bitrate ein bisschen runtergeschaltet, das heisst, die Qualität ist nicht mehr so krass hoch. Aber dafür sollte es eigentlich flüssig laufen. Weil am Internet kann es jetzt garantiert nicht liegen. Ich will noch schnell schauen, ob wir wieder online sind. Und jetzt laggt es einmal hier drauf auch nicht, oder? Wieder da, okay, gut. Versuchen wir weiter. Ich hoffe, dass es jetzt funktioniert. Ja, also, machen wir einfach mal die Halbzeit fertig. Ja, das ist gut. Du bist, ja, super, ich habe den Ball gehabt. Nein, hast du nicht. Doch, hab ich. Ah, okay. So. Nein, du kannst. Alter. Was? Es hat kleine Buben und Mädchen da dabei. Und dann darf ich nicht fluchen, oder was? Nein, die sollen ein Das bisschen- ist absolut nicht die Abmachung gewesen. Oh, Higuain. Ah nein, Dybala. Oh, Dybala! No chance. Alter, vorher bin ich mit der Verteidigung ein bisschen ins kalte Wasser Was machen geschmissen. die? Nein, also Liene, schau jetzt. Ich zeig dir jetzt, der Key zu einem guten Game Ah, im FIFA ist jetzt spielt es immer sich schon auf. gewesen Jetzt spielt und es sich immer, wird auch immer sein, das sind ordentliche Pässe, wie du siehst. Blöde Siech. Das ist der Ah, fuck, Key was zu- ist das für ein Du hast recht, das sind wirklich ordentliche Pässe. Jo, Komm. jo. Das darf ich mich nicht verarschen. Was ist das, Alter? Nein, warum schießt der so schlecht? Ich hab gedacht, das ist 1-1. Ah. Aber ey, das laggt immer noch. Hey, im Fall ohne Scheiß, wenn es jetzt noch laggt, dann gehe ich ins Loch. Aber ich weiß eben nicht, wie scharf das ich soll einstellen soll. Also wie ich Bitrate soll machen. Sonst Oh, mach doch Lionel, du hast ein Problem. 720p. Du hast ein Problem. Fuck! Was für eine Verteidigung! Gell, Leunelito, Mann. ich rede hier problemlos gegen dich. Ah! Jobo! Was ist das für ein Schuss? Niemals. In FIFA 16 wäre ich rein. Ja. Das glaube ich. Halbzeit. Also, wie ist es jetzt? Wie läuft es jetzt? Wie Sagt läuft's uns, jetzt? lagt's oder nicht? Wie viel FPS? Ich meine, sonst machen wir es Es steht einfach. Lag, es steht kein Lag, ich komme nicht raus. Ich check einfach nicht. Weißt du, sonst, es ist kein Problem, sonst tun wir einfach auf 720p Aber streamen. schau, der Streamzustand ist auch nicht geil. Gell? Streams. Aber warum? Gell? Ich habe garantiert arsch gutes Internet. Ich check's nicht. Vielleicht ist es, weil es noch am Abladen ist. Aber Kann das sein? vielleicht ist es schon fertig mit dem Abladen. Nein, dann wird es aber. Hä? Ich check's nicht. Es ist schwer, das Problem zu identifizieren. Jetzt hast du das Game beendet. Vollversion starten. Ah, jetzt, vielleicht geht's dann. Nein, ich schaue nicht auf WhatsApp. Was muss ich schauen? Ah, Pat schreibt Code wieder. Jo, Pat. So oft schauen wir halt eben doch nicht wieder auf WhatsApp, das ist das Ding. Bei mir laggt es nicht. Jo, jetzt mit dieser Zwischensequenz laggt es nie, aber nachher beim Spiel. Check nicht, aber. Ja. Nein. Geil, ist das ein Dortmund? Nein, das ist ein fiktives Stadion, oder? Das ist nicht Ich weiß nicht, warum der Streamzustand orangig ist. Ich check's nicht. Aber gewisse sagen, es laggt nicht, gewisse sagen, es laggt. Ja, nu. Jetzt mit dem Ding laggt es natürlich eh nicht. Ich meine, mit dieser Zwischensequenz. Aber es soll auch sonst nicht laggen. Also jetzt können wir richtig spielen. Ja, voll. Einfach Anstoß. Machen wir El Clasico? Oder wollen wir nochmal Real Juve? Wir machen random Teams. Jawohl! Kann ich links sein? Wegen? Ich weiß nicht, es ist einfach, es ist übersichtlicher für mich. Gottverdammt. Fang du. Also, fang mal an. Okay. Dreimal zufällig. Jo, easy, bleib ich da. Aber Spanien ich kann bleibst? Ja, das ist gut. Liga. Also warte. Warte mal, wo bin ich denn jetzt? Bin ich jetzt in 1 oder 2? Hä? Du musst hier eins, das ist zwei. Ja, aber wie komme ich denn ins Ja, das 1? ist schon La Liga. Wie komme ich ins Ja, Eins? die heisst so. Aha. Aber Das ist die neue. Schau, da ist alles drin. Das ist doch nicht in der ersten Liga. Doch, denk, ist das die erste Liga? Hä? Nein. Heisst die jetzt Liga Nein, Santander? Nein. Doch, da, Ah, schau, die da. heisst- Also, da ist sie ja. Ja, Gott Also, verdammt. ich bin dran. Spanien. Ich mache etwas anderes. USA. Nee. England. Ja, da würde ich Nice, auch das ist gut. Premier League. Also, da bitte mach dreimal. Eins. Also, wenn- Oh, das wird ein hammergeiles Spiel. Was? Nimm heim! Nimm heim! Hä? Das sieht geiler aus. Aber das, da haben wir viel mehr Und Mühe, ich das bin ja auseinanderzuhalten. Gast. Ich kann ja nicht heimnehmen, wenn ich Gast bin. Ey, los. Ich sag nichts dazu. Euer Internet ist scheiße. Ja, unser Internet oder das von euch. Ich komme nicht mehr raus. Ich bin ernsthaft verwirrt. Ich Ernsthaft komme auch nicht verwirrt. raus, vor allem der Stream zu ist. Hey, irgendwo hat Sebastian etwas geschrieben, wieso dass ich von der Bildfläche verschwunden bin, glaube ich. Ich habe einfach, ich habe es gestern im Video schon gesagt, ich habe so viel zu tun, ich habe keine Zeit mehr für YouTube. Es geht einfach nicht. Es ist ein Jammer. Ich würde aber schon gerne. Also ich bin Chelsea und du bist Real. Jetzt machen wir da mal ein bisschen Druck um Konter, Pressing und offensiv reingehen. Jetzt müssen wir mal dem Lionel zeigen, wer der Meister ist. Vielleicht Das kann, gar ich nicht jetzt, meinen. vielleicht kann ich jetzt beweisen, dass eben doch ein bisschen was in mir steckt. Alter. Oh, Alter! Yes, lauf, du Bitch! Ja, Alter. Hast du schon mal etwas von mentalem... Der Druck ist schon wieder komplett in der Höhe. Oh Gott, oh Gott. Der Martin kennt nichts. Er geht einfach rein. Was? Ja, bei so FIFA-Sachen. Aha, ja sicher. Haha, haha, das ist meine. Das Wetterspitz macht nicht so mit. Hallo Miro. Hallo Dominik. Was Wetter macht nicht so mit? Nein, das ist einfach so ein Silent Hill-Effekt. Da kommen jetzt dann Zombies und so. Jo, gerade noch. Ich glaube, du verwechselst Kennst du da nicht den zwei- neuen FIFA-Zombie-Modus? Da gibt es jetzt auch bei FIFA, nicht nur bei Call of Duty. Jawohl. Ui. Oh, schau Scheiße, ich jetzt. hab meinen eigenen geratscht. Scheiße, Mann. Schau jetzt. Oh! Das gibt's doch nicht! Der geht in FIFA 16 nicht rein! Das ist ein Betrug, Martin. Ich muss zuerst ein bisschen reinkommen in das scheiß FIFA 17. Das sagt er die ganze Zeit, wo wir streamen. Schau, ich habe sogar. Ich bekomme fucking Dings da. Erfolg. Jo, wow. Gut, das bekommst du am Anfang von jedem Game. Ja. So, jetzt. So, Konzentration, Kollege. Konzentration! Ey, was ist das? Ja, was mache ich? Gott verdammt, Mann, es Ui. klappt einfach gar nicht momentan. Oi. Hey, faul! Einfach Mindestens nicht. rot. Ja, hättest du gern. Alter, was ist das für ein Abschlag? Abschlag. Abstoß, whatever. Abschlag finde ich aber geiler. Es tönt so. Das tönt nach Golf. Ja, ah ja, voll. Auch da, jetzt kommen So. sie nicht vom Fleck. Das ist doch nicht normal. Da Jetzt hast- pfeift er wieder, jetzt pfeift er, das ist ja klar. Und sogar egal. Thomas So ein Möseflutscher. Arschloch. Thomas Möseflutscher. Nein, was? Da ist ein Thomas Ah. Möseflutscher. Du bist ein geiler Sieg. Ich will danke vielmals für diesen schönen Pass. Was muss ich da machen? Ah, jetzt. Freistößeln musst Der geht rein, Alter. Jo, hättest du Der geht rein. Da hast du ihn. Beeindruckend, ey. Oh, Boah. Entschuldigung. sorry. Oh! Das gibt's. Oh! Ha! Hey, Da, ich fast muss ein rein. bisschen reinkommen in das scheiß Game. Was ich nicht gewusst habe, ist, dass du so schlecht bist. Was ich nicht gewusst habe, dass deine Mutter so schlecht ist. Hast du gesehen, wie der geflogen ist? Nein, Wahnsinn. Wahnsinn. Leone. Hey, Gott verdammt, ich glaube, ich bereue es, dass ich dort zu dir gekommen bin. Ja, das sagen im Fall alle, die auf Besuch kommen. Das geht dir nicht zu denken. Nö. Alter, du bist zu aggressiv. Ich Halt sag die das. Schnurre. Oh, jetzt. Komm, jetzt mal da mal ein bisschen Tricks. Nein! Ecke, Ecke, Ah! Ecke, Ecke. So, komm. Schau jetzt dann. Ja, bitte. Rein geht er. Oh! Penalty! Hättest du gern. Nein, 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 nein. Gang weg. Das geht. Taktisches Foul. Was? Taktisches Foul. Ja, es ist ja für dich! Ah, ich hab zuerst. Weißt, ich hab, Es ist ja für dich! Ganz ruhig, Martin, ich muss selber erst noch lernen. Gottverdammt. Also, Thomas, es ist so, ich habe eigentlich nicht vor, wirklich effektiv mit YouTube aufzuhören in dem Sinn. Das Problem ist einfach, ich weiß echt nicht, was machen, weil ich habe halt keine Zeit und ich muss. Oh, das ist schön. Das ist schön vorbereitet. Ich muss halt wirklich schauen, wie ich das ankriege. Und einfach alle 2 Monate ein Video machen, ist das Problem, was mache ich denn für ein Video? Ich meine, alle 2 Monate ein FIFA-Video. Jawoll, Mann! Ah! Ah! Was denken die Nachbarn? Übrigens einfach zum Sagen, hier ist nicht wie in der alten Wohnung gut isoliert. Also, man hört dich unten im Stegenhaus. Oh, gut, Einfach, gut zu wissen. dass du Bescheid weißt. Nein, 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 nein! Das muss schon sein. Fuck, wieso, wieso, wieso? Jo, komm, du wirst ja eh gerade wieder das Goal schießen. Vor allem, wenn ich einfach. Ah, ich weiß aber, wie dribbeln wir schon wieder? Ich weiß nicht, wie man dribbelt! Ja, das ist gut für mich. Ja, das ist wirklich gut für dich. Alter, der hure Benzema. Ey, die passen gut. Weißt du, was ich das Gefühl habe, was beim FIFA 17 mega anders ist? Nein. Ist die gesamte Ballkontrolle. Ist sie. Wie? Sie ist einfach anders, glaub mir's. Anders, ja, aber wie? Sie ist immer anders. Es ist hure schwer zu beschreiben. Ich habe das Gefühl, es ist schwerer, den Ball zu behalten. Aber ich habe das Gefühl, es ist einfacher, ein Goal zu schießen. Das kann natürlich Also schon vor allem sein. mit Weitschüssen. Ah, du Kant! Ganz ruhig. Juhu, tschüss. Haha. Was? Wo? Wo? Aha. Wo? Wo? Aha. Und es gibt sogar eine geile. Der ist ja mega streng, der Schiedsrichter, das muss ich jetzt zugeben. Wie kann ich? Ah, warte, Kamera ändern, ändern L. Du musst drücken. Wo? Auf- Aha. So, jetzt mal. Nein, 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 nein. Jetzt muss ich mich da mal konzentrieren. Wo ist das kein Foul? Ich meine, du nimmst mich ja praktisch auf den In Schoß. Zange. Weißt du, was mich richtig aufregt, wenn du den Ball nicht verlierst, den du eigentlich solltest verlieren. Der hätte jetzt müssen machen! Ah. Miro, wir spielen übrigens auf der Xbox, das heisst, wird noch schwer auf der Oh! Playstation. Wieso nimmt er den Ball nicht? Ja, weil der andere, weil der Verteidiger es ihm weggenommen hat. Alter Mann, ich muss mich total. Es ist ganz anders als. Ah, jetzt hast du ihn vermasselt. Nö. Ah, doch! Eben! Kannst du mir schon vertrauen, Martin. Wenn ich sag, Dann ist was, dann heisst es überhaupt nichts. das heißt meistens was. Was machst du? Kannst du mal chillen, bitte? Ganz ruhig, Martin. Weißt du, ich will da auch gewinnen. Ja, ich merk's. Ich Ja. vermisse deine Brille. Oh, wieso? Wieso geht er nicht raus? Wieso geht er nicht raus? Gang weg, gib den Ball! Das wird eine rote Karte geben. Der Schiedsrichter stresst. Na, so was willst du? Wer ist das gewesen? Der Jasi. Wieso so? Das regt mich voll. So, mal schauen, ob ich da. Ja. Nein, jetzt lass doch ihn, lass mich in Ruhe, du. Jo, schau, wie ein Toast hat der Ronaldo G. Oh, schön. Ah, genau. Hast du auf den Goal. absichtlich direkt auf den Goal Ja, ich habe geschossen, gedacht, mit dem oder? Ronaldo ist es möglich, aber. So, jetzt brauchen wir ein bisschen Druck, Kollegen. Jetzt müssen wir da mal einfach ein bisschen Gas geben. Weil das geht nicht, dass der blöde Sack hier fast Ah! ein Goal macht. Ich muss Goal machen! Ich bin gewesen in Stube. Sitzen. Sitzen. Ja, da heisst einer so. Und der hat gerade Porntube vorgeschlagen als Internetseite. No! Lionel hat es Der Rasmir Krasniqi. Stimmt, der heisst Rasmir Krasniqi. Oder sowas. Oh, den hat er aber schön weggenommen. Oh wow. Bitte. Den hast du mir schön weggenommen. Das muss jetzt Wieso lässt du dich nicht los? Du blöder Sack. Weißt du, was mir auffällt? Ah! Es ist völlig random! Der hat müssen rein, der muss jetzt einfach sagen, dass das regt mich auf, der Lattenknaller. Ich kann dich nicht ausnehmen, du kannst mehr ausnehmen, das gefällt mir überhaupt nicht. Ja gut, ich habe Real, also. Ja, die Andererseits ist sind es ja nicht so viel besser. besser. Lionel! Wieso ist der nicht rein? Jetzt habe ich schon zweimal da umrundig getroffen. Umrandig, umrundig. Also Livestreams sind auf jeden Fall eine Idee, die ich vorhabe zu machen. Und ich denke mal, dass das Format auch könnte irgendwie einigermaßen zumindest Gut sein zum. Jawohl! Hast du das gesehen? Gut sein Ist zum gut gewesen. Bumm! Das ist wirklich gut gewesen. Nein, also Livestream wäre halt schon etwas. Könnte ich mir gut vorstellen. So Auch auf mit Twitch dir da vielleicht? oder Ja. irgendwie so. Ja, nein, wieso auf Twitch? Ich meine, Warum? dann, Beides? Oh nein, es geht, glaube ich, nicht. weißt du, dann müsste ich könnte schon auf Twitch streamen, aber dann müsste ich mir ja konstant, ist jetzt Halbzeit, dann müsste ich mir ja dort irgendwie eine neue Community aufbauen Ja, und das alles. stimmt, Weißt du, das also, ist nicht es einfach. macht irgendwie nicht so viel Sinn, um dann auch auf Twitch noch das zu machen. Wobei, vielleicht gibt es ja Leute, die. Also ich meine, du hast ja sowieso schon. Ich muss So, jetzt ja. einfach den Ball laufen. Weil du spielst so aggressiv. Sorry. Jo, sicher. Es ist aber nicht einfach im Fall. Was? Wahrscheinlich gewünscht am Ende 3-2 oder so. Du hast eine extrem gute Aufstellung. Die Realer sind eben schon geil. Was machst du eigentlich? Passen. Ja, aber wie? Fußball spielen. Wieso? Manchmal frage ich mich schon ein bisschen. Ah! Hey, kann es sein, dass die Schüsse viel gefährlicher sind? Geil, die Schüsse sind Oder haben wir haben ja nicht Schüsse unsere sind komischen extrem. Einstellungen. Schüsse oder? sind extrem. Ah! Der Courtois kannst rauchen. Wieso ist der Goalie bei Chelsea? Kein Wunder, verlieren die alles. Schau das mal an, der kann keinen Ball heben. Alter, aber das der Nein, der hat meine Grossmami im Fall. Was ist denn das für ein Großmann? Meins, wenn's Glück hat. Es gibt es. Oh, damit da muss ich vorsichtig sein, der hat schon geil. Und Hat der trotzdem Modric. Holt er sich den Ball zurück. Weißt du, wieso? Den muss er Ja, machen! schau mal, ich Den habe den muss Ball er machen. und du laufst einfach wie ein völlig komischer Sackface da durch und holst noch. Warum? Warum macht. Nein, der Courtois hat einfach keinen Ball. Motherfucker. Ah, ey, genau, jetzt auf der Courtois. So, jetzt machen wir da mal ein bisschen. Scheiße, weißt du, das Ding ist halt, ich bin so fucking ineffizient da vorne. Du und ineffizient. Ich habe, glaube ich, überhaupt kein. Ah! Mein Ballbesitz ist, glaube ich, eben bei 3. 3. Lionel. Ah. So, jetzt aber. Vielleicht muss ich auch einfach eine andere Taktik machen, anstatt Konter. Sondern auf hohen Druck. Das bin ich schon. Jetzt nimmt mich Wunder, wie das rauskommt. Scheiße, und schon kommst du führen. Oh Mann! Das ist ein Hands. Yes, was Hands? Gerade vom Platz! Was gerade vom Platz? Warum? Da hat er Der schon geil Lionel ist real. Oh. Was muss ich jetzt da machen? Ja, entweder schießen oder sonst was. Jo, du Arsch. Yes! Alter, wieso geht der Nehmen, nicht nehmen, nehmen, nehmen! Oh Gott. Wieso geht der nicht rein? Da ist ein Ding gewesen, übrigens, einfach damit du es weißt. Haha. Aua. Oh jetzt. Oh jetzt. Ja, der Habe habe ich ich jetzt geholt. nicht eingesehen, wie du den geholt hast. Ich kann einfach. Ey, hallo! Was? Das ist also kein Körpereinsatz mehr. Oh! Alter, weißt du, was nicht funktioniert? Die Balltrickli, ich kann die nicht stehen. Du läufst einfach durch! Schau mal das an! Ey, du hast mich unsanft gestoßen. Ah, das ist ein Penalty jetzt im Fall, ohne Scheiß. Jo, sicher. Du hast mich um ein Penalty Ich glaube gebracht. auch. Du Arschloch. Haha, du bist ein Verletzter. Du hast den. Ja, ich muss wechseln. Okay. Muss wechseln! Was machst du? Ich will wechseln! Du hast zurückgedrückt. Nein! Muss man da. Ah, da. Du musst gar nicht drücken. Du Arschloch. Mal reinwatschen. Ah, warte, William. Aha! Alles gut. Weißt du, es tut mir leid, aber der Courtois geht mir auf den Sack. Ich wechsle. Ja, zwar nicht. Der hat ja 90er Wertung, der hat ja nichts gemacht. Ja, ist verrückt im Fall. Ich glaube, ich hole da den Isco für den Modric. Der hat eine geile. Und. Ja, ansonsten Pepe. Nein, ich los mal so. Der Ramis Krasnitsch. Nein, wo wirklich? Wo? Zeig mal! So. Habe gemeint, kommt ein Flugzeug im Block hier. Wie gewesen ist du, besitzen? Alter, der ist eine Legende, der Typ. Der ist der Beste, Mann. Ich wünschte, der wäre mein Vater. Nein. So, komm. Alter. Alter, wo ist das nicht ein fucking Foul? Ja, und ich krieg nicht einmal den Vorteil! Martin, oh, du musst dich nicht immer benachteiligt fühlen. Ja, was soll ich machen? Die Wenn ich benachteiligt bin. So, jetzt warte. Ah, scheiße, Mann. Oh, jetzt schau jetzt den, der Willian, der ist frisch von der Bank. Schau mal, wie der mag rennen mag. Frisch aus der Und jetzt können wir hier so machen und so machen und so machen. Oh! Und ein bisschen rein, ein bisschen wieder auf den Willian. Und! Alter, mach ihn rein! Scheiße, Mann! Warum hast Ich muss Pause machen, um mich wieder ein bisschen beruhigen. Du hast eine geile bekommen? Davide, ich werde im Nein. Moment nicht mehr YouTube machen, weil de facto habe ich bis Ende, also bis Anfang Juni habe ich noch halt Bachelorprüfungen dann und alles scheiß Bachelorarbeiten. Ich muss halt wirklich schauen, wenn das ich überhaupt wieder generell dazu komme oder dann mehr dazu komme oder wie auch immer. Oh yes. Weißt du, das Beste ist? Wieso? Der Eden Hazard. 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 Hazardo. Ich sag das, der soll ja so gut sein. Von dem hast du das ganze Game nichts gesehen. Meine Verteidigung ist auch irgendwo gemütlich am Schlafen oder einer Zuschauerin auf die Töpfe am Schauen. Ja. Alter! Ah! Also gut, jetzt nicht aufregen. Seider und verliert den Ball und regt sich auf. Martin, du kannst halt nicht aus Ah, die deinem. Ballannahme müssen wir irgendwie noch ein bisschen neu machen. Nein, das gibt's nicht. Yes. Nein, wieso? So ein huere schlechter Pass mit Das ist Micky. wirklich Ich schlecht hätte dich schon lassen stehen. Du hast keinen Plan gehabt, was passiert. Jo, pff, ich hab gedacht, dass du ein Goal schießen willst. Ja, das will ich immer, ja. Siehst du? Oh! Oh! Jetzt hast du ein Problem. Jetzt habe ich, ja, ich habe noch 10 Minuten, die muss ich einfach durchstehen. Haha! Schau mal, Noah ist da! Also leicht aufgewärmt. El Señor leicht aufgewärmt. Tschüss. Nein, wieso? Jetzt soll er Nein, das was nicht ist machen. das? Ein schlechter Pass. Jo, jetzt hör doch auf, du Arsch. Aha, weißt du was, du musst im Fall. Ich glaube, das Game ist einfach massive realistischer geworden. Das ist nicht mehr so eine Arcade-FIFA. Schön. Boah! Ecke. Also ich muss ganz ehrlich sagen, du würdest verdient gewinnen. Ja, das müssen wir jetzt mal schauen. Ist das nochmal eine Ecke? Nein. Doch. Nein! Ja! Nein. Alter, ich bin jetzt schon heiser. Wieso hat nie einer den Ball? Raus, ja, Messi. Scheiße, Mann. Er darf einfach nicht jetzt ein Goal kassieren. Doch, denk, darfst du jetzt ein Goal kassieren. Wie kannst du so nah auf mir drauf sein und ich dich nicht konstant lassen stehen? Das check ich einfach nicht. Du bist irgendwie immer gerade beim Mann. Da, wenn ich jetzt den verwünscht hätte, das wäre eine rote gewesen. Weil da wäre ich von hinten reingekommen. Nice. Ah, ja. Oh. Hilfe! Jo, weißt du, in der 90. Minute bringt es noch viel. Martin, wieso versaust du jetzt das? Also komm jetzt. Geil. Machen wir nochmal ein Angriff. Nochmal ein Angriff. Yes. Nein. Komm jetzt. Willian. Willian! Jetzt müssen wir schauen, wie wir das machen. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Nein! Fuck! Jawohl! Jetzt läuft der Konter. Was? Schiedsrichter Schon genau, was ein Goal Chill hat. doch. Jo, jetzt beruhig dich, Mann. Du musst mich nicht immer belehren. Das ist wohl das Alter. Also jetzt machen wir es anders. Nein, mach da mit Dings. Mit neun Teams, ja. Ja. Also jetzt können die mal sagen, mit was soll der Lionel spielen, mit was soll der Martin spielen. Und dann sehen wir ja, was läuft. Dann sehen wir, was läuft. Es hat übrigens eine Verzögerung. Ja, Logo, jetzt haben wir noch irgendwie eine Wartezeit von 30 Sekunden und dann haben wir mal die ersten Vorschläge. GGWP. GG? Was? GG. Good game, well played, Alter. Ah, okay. Bist du kein Gamer? Nein, also jetzt nicht so oft, dass ich die Ausdrücke kenne. GG würde ich kennen, aber GGWP nicht. Weißt du, alle am Nachteil gerade sofort. Wegen? Wenn wir am Streamen sind. Ah, wir schreiben alle. Super, danke Robin. vielmals. Stream lag nicht so hart. Okay, Bitrate, alles klar. Gut. Danke für alle, die da mir Rückmeldung gegeben haben. Also, Lionel, sag meinen Namen. Ich habe es ja gesagt, Robin. Was? Robin, ich habe Wie heisst gesagt, Robin. Hey, ich hole jetzt meinen Glücksbringer. Der Klaus. Nein, den habe ich nicht mehr. Du hast den Klaus nicht mehr? Nein, der hat Dings, der Marimba Maurice. Ah. BVB Bayern. Der David sagt, ah, kein Problem, mach einfach weiter, wenn du Zeit und Spaß dran hast, dann wird's am besten. Muss dir Das auch noch danke danken ich für all auch. deine Videos. Sie haben ein unglaubliches Niveau und ich schaue sie mega gern wieder. Oh. Hello. So, das ist mein Glücksbringer jetzt. Mit der Ah, das ist gewinnen dein wir. Glücksbringer. Die Ristiade, Alter. Also BVB Bayern hat es geheißen und Martin Vaduz. Martin Vaduz? Ja, sicher nicht mit Vaduz. Du bist ja Walliser, das heißt, du könntest Sion machen. Das Problem ist, ich bin zwar Walliser, aber ich bin absolut, also in der Super League einfach wirklich nur Basel. Ah, okay. Ja. Lionel Lausanne. Tim! Zürich! Spiel mit deinen Titten. Hey, jetzt müssen wir ein bisschen ruhig sein, wenn hier Katzen. Jo, geil. Die kommt doch nicht raus. Wollen wir nochmal Zufall machen? Nein. Ich will Schweiz-Albanien! Schweiz-Albanien, aber Das ist das Gleiche. Das ist wirklich das Gleiche. Martin Indien gegen Basel. Ja, also. Willst du, also ich soll Basel sein und der Martin Indien, okay. Aber Indien ist, glaube ich, hure schlecht, Jo, oder? also wirklich hure. Sind die überhaupt drin? Warte mal, wo ist die Schweiz? Da. Alter. Oh, Nein! Nein, nicht Indien. Nimm dir ein anderes Land, das auf dem Niveau von Basel ist, plus minus. Basel gegen Basel. Eigentlich können wir wirklich Basel gegen Basel. Man Basel gegen Basel? Muschificker. Wo ist das Land? Oder die Mannschaft? Muschificker. Bei mir im Bett. Nein, ich hoffe, meine Freundin schaut nicht zu. Sonst, hallo Delia, sorry. Wir können ja, deine Freundin heisst Delia. Ja. Ich könnte ja Dings spielen. Nimm Basel. Also, ich nehme Zürich. Ich nehme, ist okay, aber GC. Weil etwas anderes hättest du in der Super League nicht von Zürich. Wirklich? Jo. Ah, Das ist ja, klar. Ja, stimmt. Also ich nehme Basel. Also, ich bin GC. Was nehmen wir? Nehmen wir daheim? Ja, beide heim. Nein, wenn schon heim. Nimm auch heim. Aber ich finde im Fall, also ich muss ehrlich sagen, ich finde das Auswärtstrikot dieses Jahr und auch letztes Jahr schon finde ich richtig geil. Du stehst Aber auf das die Heim sind schon, nein, die Heim sind schon schön. Also nehmen wir Ich mag's schwarz hinten nicht so, aber jetzt noch Teammanagement. Ich muss jetzt. GC ist nur Fünfte, okay. Ja, schau mal Weißt du, das da. Gute ist, ich habe den Dumbia vorne, der rennt einfach durch. Scheiße, Mann, was will ich machen? Aber weißt du was, ich nehme sicher den Steffen raus, der blöde Wichser. Dann nehmen wir den El Nunuthi. Steffen Dus Bjarnason, der hat doch jetzt auch gerade unterschrieben, dass er wechselt, Ja, oder? zu Aston Villa, glaube ich. Weil Latti, Mann. Ah, den Boetius nehmen wir, schau. Ich nehme den Boetius rein und dafür machen wir den Steffen ganz weg. Ich habe jetzt ein recht gutes. Steffen brauchen wir nämlich nicht. Du magst den Steffen nicht so? Nein, warum sollten wir mögen? Ganz ruhig, Martin, ganz. Ich weiss, er spielt nicht schlecht, aber Er spielt. Der ist schon drin! Was? Das ist die! Du liebst den, oder was? Das ist der beste Spiel, was es gibt! Aber wer nehme ich raus? Nehme ich den Chaco raus, den Delgado raus? Nein, Delgado kann ich nicht rausnehmen. Ah. Nein. Weißt du, ich muss glaub, ja, ich könnte die Aufstellung ändern, aber dann stimmt es irgendwie auch nicht mehr. Ja, ich nehme da. Nein, der Seredi ist so gut. Komm, fuck it, ich nehme Chaco raus, Seredi rein. Wirklich? Oi. Balanta hinten. Traoré, der Traoré ist auch gut, aber ich glaube, ich nehme. Der Franzon ist aber eben auch gut. Jetzt beruhig dich doch einfach. Du hast einen halben Du weißt, Orgasmus dass nur ich von mich dem nicht Team. kann beruhigen. Komm, wir tun das Kätzchen da drüber, sonst Wie geht sie es weg ins tun. Loch. Doch, aber Es geht ins Loch. Weißt du, ich kann ja da drauf schlafen. Ah, die schläft jetzt hier. Ja, dann schläft sie drauf. Das Ich ist will nur das nicht, dass sie irgendwelche Haare in mein Wasserglas macht. Die schießt in dein Wasserglas. Also ich bin ready. Bist du bereit? I'm ready. Wir haben die gleiche Aufstellung. Ja, du kleines Siech, du Säckeli, du. Jetzt was steht da? Lionel ist voll schlecht im FIFA. Ist das jetzt was? Ha, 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 es ist vor allem abgeschnitten. Ja, Im aber ich Vieh. kann es so, schau. So. Martin, du bist ganz, ganz originell. Schlecht, schau, ich kann nicht mal schreiben. Ich kann nicht mal schreiben, ich bin Deutschlehrer und kann nicht mal schreiben. Weg damit. Voll schlecht im FIFA da. Schau jetzt. Ich will nur zeigen, was man da machen kann. Ich Mit schreibe dem. Schau auch jetzt. nicht Ich kann da jetzt zum Beispiel auch noch so eine Dings machen, so eine Outline schön und das noch so. Schau jetzt, jetzt sieht doch das schön aus, findest du nicht? Ich kümmere mich um die Puppe. Ja, du dich um die Katze kümmern und ich finde das, schau den Livestream, können bitte alle wunderschöne Screenshots machen, damit das Ja, man auch den voll. Beweis hat, dass du schlecht im FIFA bist. Scheiße, dass ich den nicht einmal. Weißt du, was ich lustig finde? Plan. Dass da Leute von dir verlangen, dass du ihren Namen sagst. Ist das irgendwie so? Das ist schon Standard. Hm? Hey, Stucki! Yeah, der Stucki Flavio! Hast du ihn schon mal im echten Leben kennengelernt? Ja, sicher, schon ein paar Mal. Also Basel gegen GC. Also ich mache GC. Hab nie gedacht, dass ich mal GC spielen würde. Also, wie spielen wir mit Basel? Hinten rein schon. Sicher nicht. Das ist eigentlich die Taktik von GC. Ja, aber von Basel eben leider auch. Einmal unter denen Trainer. Ja, Es tut mir sau leid, ich bin weder vom Murat noch vom Dings vom Urs Fischer da ein Ja, aber Fan. der Sosa ist auch nicht so super gewesen, muss ich sagen. Nein, der Beste ist immer noch der Fink gewesen. Ja, nein, der Heiko Vogel. Nein, der Vogel, der hat keine Kompetenz gehabt. So ein Unsinn. Der Vogel ist der beste Trainer. Schau es denn. Weißt du, wer der allerbeste Spieler ist? Der Mr. Serey Die. Ey, das war ein Foul gewesen. Nö. Also, Cupfinale. Schau Revanche. jetzt. Serey Die. Serey Die. Serey Die. Ja, scheiße, Mann. Weißt du, wenn der Doumbia mal den Ball hat und denkt, Schau jetzt, den Boetius hat er nicht 4 Sterne-Skills. Ah doch. Ah doch, hat er. Ah doch, hat er. Ah! Mit dem kannst du einfach durchdribbeln. Schau, die Katze scheisst voll an. Ja, das merke ich. Also hören wir auf umschreien. Oder nein, gang weg, Katze. Ja, vor allem jetzt haben wir das Nein. Katz vor dem Bildschirm. Die arme Das Katze. Katze. Die kannst du doch nicht so anschreien. Ah, ich bin dran. Also los. Komm, jetzt machen wir das 1 noch. Hopp! Oh. Danke vielmals. Das Ja, das habe ich auch gefunden. Verteidigt das, verteidigt das. Ey, Schön. schlecht. Also komm jetzt, Leone, jetzt müssen wir da ein Spiel machen, das richtig episch ist und wo sich die Leute können wo merken. Niveau von der Schweizer Super Nein, League jetzt angemessen wirklich. ist. So, Okay, aber ich finde es einfach Richtig blöd, gut. dass ich mit G. Egal. Dass du mit GC musst spielen. Du hast Ja, dich vorher freiwillig dazu, Immer bin ich der Verarschte. Du hast dich vorher freiwillig dazu bereit erklärt zum GC zu spielen. Okay, Ich habe nichts gesagt von dem. Ist gut. Ich habe es nie von dir verlangt. Ich und bin rechtlich überführt. Au. Weißt du, wenn du dir mal vorstellst, dass das Niveau in der Super League wirklich so wäre. Ich finde es hier relativ hoch. Auch von den Dribble Skills und so, weißt du. Aha, ja gut, im FIFA klappt auch einfach alles, was je klappen könnte. Ha! GC führt gegen Basel. Der Georgiev. What the Ich schau's jetzt nicht. Hallo, Flavio. Also komm jetzt mal, Alter. Jetzt muss ich mich mal Jetzt musst konzentrieren. weil Gut, das ich bin geht doch daheim, jetzt hier im wirklich letzten nicht. Grund. Der letzte Grund ist aber noch recht realistisch. Also jetzt einfach so mit der, Das ist einfach... Du meinst die Aussenbahn, ja? ja, wenig Platz und wenig Stimmung. Dreist, dreist, dreist. Okay, nein, jetzt kann ich nichts mehr. So, Zürcher, liebe Zürcher, ich entschuldige mich für alle Sprüche. Motherfucker. Du entschuldigst dich nicht für alle Sprüche. Nicht für alle, ja. Flavio, ich nehme jetzt das Telefon nicht ab. Ich muss mich da konzentrieren. Ich kann doch nicht gegen einen Lionel verlieren, wenn er GC spielt. Vor allem, du bist jetzt schon. Oh! Hast du das gesehen? El Sereidie? Ist das. Ah! Oh! Komm jetzt, Alter, mach doch da rein, du Huren-Tobel! Das ist so schlimm, wenn jetzt da reingehen wäre. Reingegangen wäre. Ja, voll. Jetzt haben wir. Ich habe zwei verletzte Spieler, super. Finde ich geil. Jo, ich nicht. Nein, jetzt aber mal im Ernst. Jetzt müssen Bei wir dem doch da nächsten mal, Standard muss ich ein bisschen wechseln. da mal ein bisschen durchkommen. Yes, schön. Okay. So, ich brauche ein bisschen Zeit zum Nachdenken. Alter! Also, warte, ich muss kurz wechseln. Also mach das. Ich habe Verletzte. Und zwar eine, Gott sei Dank. Aber es ist. Ah, fuck. Wer ist das? Ich bin's nicht. Scheiße, Mann, es ist gerade. Flavio, läutest du mir an? Ich nehme nicht ab. Nein, Ich bin nicht im Gamer. Stream, wir sind nicht mehr Gamer. Ey, ich weiß nicht, wer das ist, aber ich weiß, es ist der Beste. Hammer. Jo, was mache ich jetzt? In dem Fall der da und da der Kellström. Ja, nehme ich. So. Ah, der schießen. Ja, was soll's. Jetzt, du hast mir der Beste verletzt. Wer? Ich weiß nicht, wie der heißt. Seit wann spielst du eigentlich nicht mehr ultra aggressiv? Das war immer so angenehm gewesen. Ja, danke. Alter, wieso, wie kommst du noch an den... Alter Mann! Aber jetzt mal ehrlich, wie verteidigst du? Dass du immer noch an den Ball kommst? Keine Ahnung, Geht überhaupt ganz ruhig. nicht. Martin, ganz ruhig. Ich schwitze im Fall genauso wie du. Ich schwitze nicht einmal. Ah, in dem Fall. Ja, ich sag ja. Du spielst einfach so mega aggressiv. Nein, es ist- jetzt. Vorher sagst du mir, dass du es schön findest, dass ich nicht Also nein, du spielst mega aggressiv auf den Mann. Aber früher hast du das auch schon gemacht. Aber dann bist du immer nebendran durchgelaufen. Du hast nicht gewusst, oh yes, und wer ist's? Es ist das Sereidie. Ja, wieso ist das kein Foul? Geil, das habe ich mir jetzt ehrlich gesagt auch gefragt. Muss jetzt ganz ehrlich zugeben. Und Katz springt vom Tisch. Ja, das ist okay. Haha. Was macht der? Was macht der? Er vertölpelt den Ball. Ja, offensichtlich, ja. Ah, und ich aber auch. Das ist im Fall schon gut. Also komm, jetzt machen wir mal Boetius-Style. Ein Weißt du, der Rico. Doumbia, der Doumbia habe ich bis jetzt noch gar nicht gesehen. Ja, der ist auch irgendwie nicht so. Dem läuft's auch nicht! Also gut, momentan ist einfach Winterpause. Ja, ich weiß schon. So, komm jetzt. Meinst du, jetzt im echten Leben läuft es nicht? Jetzt! Nie und immer. Kann man eigentlich noch Kopfballgoal wieder machen? Weil irgendwie so FIFA 15 hast du ja nur Kopfballgoal Ja, voll. gemacht. Das ist unglaublich. Und dann nachher gar nicht mehr im FIFA 16. Oh, fick. Au. Mann. Was schnurrt der Kommentator? Ich weiß es nicht. Aber ich höre es auch nicht wirklich. Alter Mann. Okay, Ich muss aufhören, immer durch die Mitte. Aber es ist schwer, über die Aussenposten zu gehen, finde ich. Schwerer. Oh! Komm jetzt, lauf mal Boetius, lauf mal Boetius! Oh, komm jetzt! Halte, was? Dass das kein Penalty ist. Ja, wenn schon, hätte ich eine Penalty gegen mich. Eben, aber ja. Ich bin froh, also Ich bin so schlecht geworden im FIFA. Komm, wir spielen Overwatch. Nein, weil ich kenne das nicht. Das könnte mir von Vorteil sein. Nein, ich will FIFA spielen. Warum? Ich check's nicht. Du spielst so. Warum verlierst du da den Ball nicht? Kannst du mir das erklären? Jo, ich will halt unbedingt den Nein, Goal aber schiessen. erklär mir das bitte. Ich verstand das nicht. Wie du Den die musst Bälle machen. nicht verlierst. Verdammt. Das musst du mir mal erklären. Warum macht er die nicht? Also Er muss die jetzt. machen. Ich probiere es jetzt einfach mit Passen. Du auch. Wieso kann ich dir den Ball nicht wegnehmen? Hast du so eine gute Ballkontrolle mit einem Zürcher? Nimm, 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 schieß! Ah, nass, jetzt gibt's Abstoß, verdammt. Ich bin so schlecht geworden im Du FIFA. bist irgendwie, du holst da nicht so viel raus, habe ich jetzt das Gefühl. Ja, schau, weißt du, was mein Problem ist im Moment? Ich check's nicht. Und zwar, du spielst im Moment genau so wie all meine schlimmsten FIFA-Gegner. Die, die irgendwie das ankriegen, zum ständig einen Mann auf mir zu haben, oder? Aber keine, irgendwie, keine Lücken. Weißt du, wenn du immer mit einem Mann auf mir bist, müsste sich doch irgendwo in deinem Team eine Lücken geben, oder nicht? Nein. Entweder sehe ich die Lücke nicht, oder kann sie nicht irgendwie ausnutzen, oder was weiß ich was. Weil jetzt müsste doch auch einer irgendwo irgendwas frei sein. Aber nein, ist es nicht. So, komm jetzt. Was machst du? Säckle an. Halbzeit. Hey, GC liegt im letzten Grund. Jetzt ist es mir eingefallen, vorne. So, komm jetzt, also. Jetzt müssen wir noch mal schauen. Es kann doch nicht sein, dass du das einfach mich die ganze Zeit so einfach lässt stehen. Weißt du, ein einziger Angriff und du hast es wieder. Das ist das Problem. Das weiß ich ganz genau. Ja, aber es müsste ein guter Angriff sein und irgendwie kriege ich das in diesem Game nicht auf die Reihe. Warum auch immer. So, komm. Kannst du Andersen. da einfach durchrennen oder was? Hau mal ab. Das ist nicht möglich, hier über die Seite durchzukommen. Der FCB ist halt schon einfach dominant. Ja. Jetzt fange ich schon an, gegen meinen eigenen Verein zu reden. Das check ich nicht. Da hätte er müssen machen. Das check ich nicht. Jetzt regst du dich auf. Nein, ich komme nicht raus. Ich verstand's nicht. Wie geht das? Der lässt mich jedes Mal hardcore stehen. Da, warum? Warum hast du den Ball? Kannst du mir schnell erklären, was du drückst, dass du den Ball behaltest? Jo, eigentlich immer die Taste auf dem Controller. Welche Taste auf dem Controller? Alle, die sich zur Verfügung stellen. Ja, aber wenn du den Ball annimmst, was drückst du? Nicht! Gar nicht. Du drückst einfach nichts. Nein, gar nicht. Okay. Check ich nicht. Muss man etwas drücken? Ich weiß es doch nicht! Aber du nimmst mir den Ball weg und ich dir nicht! Siehst du? Warum? Jo, ich habe ja gesagt, ich habe ein bisschen geübt. Ah, hast du FIFA 17 geübt? Nein, 16. Ja, aber dann erklär mir doch, was du machst. Ich will das auch lernen. Ich kann es schwer beschreiben. Martin, ich habe jetzt einfach das Glück gehabt, dass ich ein bisschen schneller reingekommen bin. Weißt du, junge Leute lernen das Zeug schneller am Anfang. Ich komme nicht raus, was passiert. Jawohl! GC führt 2:0. Ich Jetzt schauen wir, das schauen wir, das will ich was anschauen. passiert. Das will ich sehen. Erklär mir das Schau mal, wie bitte, ich was das du schön machst. gemacht habe. Er hat einfach nichts gemacht. Ja, aber schau, warum verlierst du den Ball nie? Auch da. Mein hat ja noch den Fuß drin. Erklärst du mir's? Ich mache wirklich nichts. Ich spiele genauso, wie ich das letzte Mal immer gegen dich gespielt habe und Du verloren habe. Spielst viel besser. Das kann nicht. Du spielst massiv besser, Lionel. Ich weiß es doch, Mann. Ich habe nichts groß gemacht. Ah, jetzt. Du spielst garantiert besser wie vorher. Bist du auf hoher Druck? Nein, ich bin auf Konter. Was? Ja gut, jetzt würde ich langsam in hohen Druck gehen, wenn du zurücklegst. Defensiv. Jo. Das ist ja logisch, dass der vorne nicht. Ah, ich weiß doch auch nicht, ey. So, warte. Oh, scheiße, der ist einfach schneller. Huh! Scheiße, aber jetzt bist du ziemlich nah am Ja, du Goal. lässt dich einfach nicht ausnehmen. Das geht mir so brutal auf den Sack. So, komm jetzt. Komm jetzt! Alter! Weg damit. Alter! Ganz ruhig. Wie gewesen ist du oben? So, weg. Jetzt kann ich meine Attacke launchen. Ah, fuck, du hast gut aufgepasst. Das Problem ist, dass wir beide so ein bisschen wissen, wie der andere spielt. Ja, das ist es so, ja. Wenn du jetzt mit dem Was rot. hab ich denn gemacht? Gell? Ich wollte eigentlich irgendwie den Dings stoppen, den Ball, weißt du? Ist er ausgerutscht, scheiße. Komm nicht raus. Komm nicht raus, Lionel! Das Game macht mich stinkehässig im Fall. Und einfach nur zum Sagen, ich werde noch hässiger in letzter Zeit. Du hast dich ja sowieso nicht so unter Kontrolle meistens. So eben siehst du. Das kannst du ihm nicht durchgehen lassen. Ich komm nicht Hey, raus, ja. Lionel. Ich komm. Was ist denn das für ein Schein? Nimm ihn! Was macht der? Das war ein richtig schlechter Ball gewesen. Waglic, wie du ihn am Anfang genannt hast. Ich habe die ganze Brille ganz voll. Brille Glanz. Brille Glanz. Finde Brille ich. ganz Folge wieder durchgesuchtet. Einmal mehr. Geiles hier. So, jetzt aber. Fuck, jetzt hast du viel Platz. Alter, weißt du? Vor dem Goal jetzt Seredi. Mach uns doch stolz, du Sohn! Was für ein Durcheinander Acht da gerade Leute gesehen. hast du auf mir, weißt du? Jo, Logo, es ist ja vor dem Goal. Da muss ich einfach, Ah, wenn es so lange vor dem Goal. Durchschaut, was du machst. Was mache ich? Ich has glaub durchschaut, was du machst. Was mache ich? Du drehst dich ab. Also du schaust, dass du mit dem Rücken zu mir, zu dem stehst, mit dem Ball. Du bringst immer den Rücken zwischen mir und dem Spieler. Ja, Also zwischen Ball und Spieler ja, von mir. möglich, dass du da. Wegen dem. Wegen dem! Aber das Du kann. kannst mich ab. Nein. Aha. Doch, ich check's jetzt, glaube ich. Ich Stimmt. weiß jetzt, was du machst. Krass. Alter, was für ein Fake! Nein! Scheißschuss! Was ist das gewesen? Der hat ausgesehen wie der Inler. Ich versuche noch einmal. Oh, die Katze. Nein, das war die Fuß gewesen. Ah. Komm jetzt! Bist du auf hoher Druck? Ich bin immer vor Druck. Okay. Neuerdings. Machen wir es mal so. Das ist ein Eckball. Nein, das ist kein Eckball. Warum nicht? Was? Ich finde es so schwer. Vitschüsse. Mit Real Madrid sind die Vitschüsse so gut gegangen und jetzt hier mit Ja, GC. logisch gehen sie nicht mit GC. Ja, aber gegen den Courtois. Daniel Watsch. Ja, aber der Courtois kann nichts. Komm jetzt! So viele Die Schnäbi hat gefehlt. Dann wäre es noch weniger gewesen. Oh, Martin hat doch auf. Oh! Die Goalie ist vorne, die Goalie ist vorne! Ja, logisch. Jetzt, Warum es ist ist auch 86. Minute und ich Ja, bin, glaube auf totalen Angriff. Aha. Oder mitteltotalen Angriff. Nice, Martin. Gut gemacht, Martin. Was bin ich für ein hure fucking Was ist das für ein Volldepp, schlechter Mann? Schuss, Mann? Also ich hätte gedacht, der macht er jetzt. Ah. Ich glaube, ich muss so dringend nachher gehen pissen. Ist gut, dann kann ich ein bisschen auf die Kommentare gehen. GC stellt Basel ein Höpperli. Hier Alter. im letzten Grund. Jetzt gehst du mir auf den Sack. Das ist ja Offside. Nein, das ist kein Offside. Hast du den Grätschen Peter gesehen? Das ist also Sauglück gehabt. Ja, Glück. Einer schreibt einfach, du Hurensohn, Kurt, weißt du das? Ich liebe Leute, die auch ein bisschen Temperament haben. Los, Martin. Einfach mal drei beleidigen, ohne Grund. Aber einen Hurensohn nennen. That's So gut, life. Weißt du. Vor allem, wir haben ihn ja nicht mal beleidigt. Doch, ich konstant. Ah, hä, wenn? So, komm jetzt. Ein Goal müssen wir noch machen. Einfach ein Goal. Ah ja, egal. Nicht gegen das geht. Das geht sich Hat zu jetzt gut in Abpfiff? Form. Nein, Einwurf hast du noch. Komm! Wieso einfach nicht rausbasteln? Wieso nicht? So, Martin, du kannst schnell gehen pissen. Ich kümmere mich hier um eure Kommentare. Jetzt haben wir gerade. Hey Stuck! Der Tim schreibt dir Stuck. Er freut sich aufs nächste Ich von Basel. Wir streamen jetzt doch schon eine Stunde. Sali Oli Clash. Was will ich euch jetzt erzählen, Laura? Fragt der Pascal. Welche Laura? Ah, Laura Kurtai. Kurtai? Spielt mit Frauenteams, ist der Vorschlag. Jetzt ein Team, wo du mitspielst. Das hört man gar nicht, Martin. Deep Top und dir, Oli. Schreibt nochmal einen Vorschlag, was wir spielen sollen, der Martin und ich. Vielleicht machen wir es jetzt auch nochmal Zufall. Aber falls ihr einen Vorschlag habt, dann schaue ich jetzt schnell, was ihr schreibt. FC St. Gallen, jo, vielleicht nicht nochmal schweizerisch. Auch wenn es lustig ist. Hoi. Buch. Jo, Let's Swiss. Ich habe euch auf dem YouTube Direktdings oder auf Skype sogar zurückgeschrieben, aber ich habe keine Antwort bekommen. Mit dem Jodelclub Martin, ich glaube, da gibt's ja nur auf FIFA 16, das ist das Problem. Bayern, hä? Da will jemand Bayern. Wenn wir ein deutsches Duell machen? Bayern Dortmund. Bayern gegen Barcelona, Juve Milan. Ich schau schnell das Goal an, jetzt wo der Martin nicht da ist. Da bin ich richtig stolz auf mich. Schau da, der Serey Die verliert den Ball bei dem Goal und der Ding zieht einfach ab. Da kannst du nichts machen. Und dann gibt's nochmal ein Goal, da ist 2-0. Das ist, glaub ich, nochmal der George Ash oder George I. Da, das ist richtig gut, wenn da sich drüllt und einfach das Ding reinmacht. Barca gegen Real haben wir, glaub ich, vorher schon einmal. Zufällige Frauenteams. Nordkorea, Südkorea. Da die Parade, da ist das sehr, sehr knapp geworden. Kann ich? Nein. L. Linkes Stick. Ah, jetzt. Nein. Egal. Weg damit. Ihr wollt El Clasico, Juve gegen Milan oder Bayern gegen Dortmund. Also okay. Martin, wir haben folgendes. Ja, Hunger, Alter. Ja, Hunger. Da ist er. Hast du etwas? Hast du nichts zu essen da? Doch. Ah. Muss nachher kochen. Ah, du musst noch kochen. Ui. Schau, Martin, wir haben folgende Vorschläge. Bayern gegen Dortmund, Juve gegen Milan oder El Clasico. Clasico haben wir im Prinzip ja schon gespielt. Clasico haben wir schon x-mal gemacht, vor allem auch in den alten Videos. Bayern gegen Dortmund. Bayern Dortmund? Ja. Ja. Was willst du sein? Mir ist gleich. Dann würde ich vorschlagen, machen wir abwechslungsweise Zufall und der, der zuerst eins von den beiden Teams bekommt, ist es halt. Ja, das ist gut. Dann gehe ich jetzt zu Deutschland, du musst auch zu Deutschland. Ich fange mal an, Zufall. Einmal ich. Ja, okay, dann bin ich Dortmund. Hey, das ist schnell gegangen. Das ist schnell gegangen. Okay. Nimm heim, du Trottel. Ich kann doch nehmen, was ich will. Du bist ein Trottel. Ich sag's nur, damit ich irgendwas zum Sagen habe. Du bist wenigstens nett gewesen zu den Leuten. Ich bin immer nett zu den Leuten, da kannst du mir nicht. Was der Kagawa ist auf der Bahn. Okay, der ist ja mega langsam. Aber der Weigl. Ne. Hey, so gut sind die Dortmunder irgendwie nicht. Gut. Super Titsch. Die haben alle Traditionsspieler sind irgendwie draussen. Mir geht's richtig gut, Oli, und dir hoffentlich auch. Tschüss, Davide. Hey, machen wir schon noch so ein gutes Stündchen, oder? Ja, auf jeden Fall. Mag ich schon noch. Schmelzer ist LV, ja. FC Winti. Ich glaube nicht, dass der FC Winterthur da drin ist. Nein, das glaube ich. Also jetzt, bei allem Respekt. Was ich finde, also, Hey, Hemi oder Hami. Der, Weiss der nicht, wie Lukas das ist. Seematter ist das. Ja, ich weiß schon, dass es der Lukas Seematter ist, aber ich weiß nicht, wie man seinen Nickname ausspricht. Aha. Ich kenne doch den Eichhörnchen-Dings. Ich schaue. Ja, der ist immer der gleiche. So, warte, was du. Was machst du da Ich eigentlich? muss, Gott verdammt, lass mich doch in Frieden. Nein, aber im Ernst jetzt. Ja, Erklär doch, was du machst. Es nimmt mich wirklich Wunder. Ich will dich nicht beleidigen. So, ich habe noch einen Verteidiger mehr auf die Bank geholt. Weil bis jetzt so Probleme gehabt hast, zu mir Ja, eben, das ist. Ja, ich spiele gegen Bayern, nicht gegen Basel. Es ist einfach schon FCB, aber ein anderer. Warte mal. R. Es ist so blöd neu. Aha! Scheiße, wenn ich mal eine Penalty schießen muss, werde ich sowas von verkacken. Also komm, jetzt, ich muss jetzt mal herausfinden, wie das. Warte mal. Du bist weiss, gell? Ja, warte. Hey, könntest du ja warten, du Ah, Arschloch? du bist, dass ich warte. Ja! Also Wenn du jetzt da. da reinmachst, dann bin ich. Johann passt. Messi fürs Warten. Ja, Entschuldigung, ich habe das falsch verstanden. Ich habe gedacht, du redest irgendwas von Garten. Jo. Zählt kein Scheiß. Ganz ruhig. Weißt du, vor allem Bayern ist einfach stark. Jo. Und BVB nicht, oder wie? BVB ist nicht so stark wie Bayern. Schau das an. Lewandowski! Scheiße. Fängt ja gut an. Jo, du blöde Wichser, Mann. Nach Das gerade mal Problem 5 ist, Minuten. ich weiß nicht, ob ich Bayern soll geil finde. Ich überspringe es jetzt. Ich mache dann die nächsten drei. Jetzt könnte ich so einen Lewandowski fünffach Goal-Dings Ja, machen. das kannst du versuchen, wirst aber nicht schaffen. Ah. Das war einfach. Weißt du, was ich glaube, muss machen diesmal? Im Vergleich zu vorher. Nein. Nicht so viel Goal bekommen, offensichtlich, aber diesmal, ich muss glaube taktischer spielen. Wahrscheinlich. Wirklich, weißt du, so, ich darf mich nicht mehr von dir verarschen. Du lässt dich gern von mir verarschen, habe ich das Gefühl. Ah. Das ist ein. Hä? Foul gewesen? Was, von mir? Ja, also ich hätte es jetzt schon gesagt. Schön. Alter Mann. Schön! Das Problem ist, das hat er offenbar genau gekommen gesehen. Wer meine? Ja, aber ich habe das auch gekommen gesehen. Was für ein schöner Shit! Yes! Frank! Live, Frank! Live! Und! Der Frank ist nicht. Weißt du, was du nicht mehr kannst machen? Dribbeln wie ein Blöder und einfach durchlaufen. Das ist, durchs mit Team. dem ist mich eigentlich früher verarscht. Schau da, der fucking hure Scheiß Aubameyang. Der ist so schnell. Der ist gut im Fall. Ich gebe 5 Stutz, wenn das in einem Stück kannst lesen. Nein, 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 Motherfucker. Der muss doch rein! Der muss rein! Manuel Neuer! Ja, ist wirklich so. Beste ist er. Beste, Alter. Beste. Alter. So. Bayern dominiert und zwar. Yes! Oh, komm jetzt, Thomas. Oh nein, der Thomas Müller! Hast du gesehen, der hat den Ball immer noch gehabt. Alter, das ist Wahnsinn. Ich weiss jetzt, warum du vorher so gut gewesen bist. Ja, warum? Ich hätte jetzt fast gesagt, weil GC besser ist wie Basel, aber Eben, dann gell, hätte ich das- mit mir selber nicht mehr können reden. Dass du da nicht rot wirst. Alaba, oh, schau jetzt, der kann flanken. Offenbar, Aber nicht so gut. Die Richtung hat noch nicht ganz gestimmt. Ja doch. Die Flanke das ist schon voll gut das Goal. gewesen. Alter, Das ist das. schlecht. Ja, aber ich kann es auch nicht dem Schau, geben. der Neue spielt wieder mal als Libero. Ja, der Neue ist der beste Goalie von der Welt, würde ich jetzt mal sagen. Ja. Und er spielt trotzdem hure oft einfach im Mittelfeld. Hey, wieso hast du keine Spiele mehr? Das habe ich mir jetzt auch gerade gefragt. Alter, wo willst du denn an spielen? Ich will eigentlich keine Flanken machen. Ha! Das ist Abstoß! Ich sehe nur noch schwarz bei der Facecam, wirklich. Nein, das ist sicher ein Joke. Meinst du? Jo, es kann ja nicht sein. Also. Ah! Schön! Schau jetzt denn, schau jetzt denn. Den Trick hast du noch nicht gesehen. Okay, jetzt bin ich Den Trick hast du noch nicht gesehen. Jetzt müssen wir halt mal wieder zurückspielen, wenn du so hure fucking aggressiv spielst. Jetzt geht mir eh brutal auf den Sack. Ganz ruhig, Mann. Yes, Manuel. komm! Jetzt hätte ich sagen, Manuel. Riberito! Was macht denn der Frank? Jetzt hast du einen Fehler gemacht. Jetzt gibt's ein Goal. Okay. Im Fall ohne Scheiß, jetzt gibt's ein Goal. Ist ein Einfach tödlicher- für dich habe ich ein bisschen Befürchtung, aber. Nein, für mich. Jetzt Alter kommt Mann. Margarito. Yes! Diesmal bist du ein bisschen mehr unter Druck. Hä? Ja, und wie? Oh! Jetzt. Was ist das? Ich hab nichts gedruckt! Ich hab nichts gedruckt! Was macht der für ein? Ich hab nichts gedruckt! Das ist da schon Ding, So ein Vollidiot! Nein, ist noch nicht Ding gewesen. Ich hab nichts gedruckt! Du Wichser, Alter. Hey Lionel, du kannst mich jetzt ganz oben 100:1 besiegen, aber du wirst immer der sein, der das eigene Goal gemacht hat im Scheisse. Livestream. Ah, ich bin so froh, dass der Druck weg ist. Ah, Mann. So, jetzt muss Dortmund ein bisschen mehr machen. Ja, jetzt musst du zeigen. Jetzt musst du zeigen, Kollege. Jetzt machst du eh gerade ein Goal, weißt du? Aber ich habe das Gefühl. Nein, Dortmund ist nicht so mein Fall. Geht's Nicht? ist mir besser gelegen. Foul. Nein, hättest du gern. Ist kein Foul gewesen, doch? Was? Ist Foul gewesen. Wer trainiert Bayern eigentlich momentan? Keine Ahnung. Nicht der Pep Guardiola, das weiß ich. Jo, krieg doch jeder Abpraller, du blöde Face. Ah. Alter Mann, warum klappen die nicht? Der fucking Das war Neuer. nicht mal knapp gewesen. Der ist knapp gewesen. Für einen Neuer ist das im Fall ein Sonntagsspaziergang, was du da machst. Okay, dann dreh ich jetzt ein bisschen mehr auf. Fuck. Fuck. Ist Philipp Lahm drinnen? Der wäre nämlich noch wichtiger als Innenverteidiger. Als Rechtsaußenverteidiger. Alter, ich muss da mehr machen. Ich muss mehr machen. Was ist los, Mann? Hast du Konter drin? Nö. Die überrennen mich da immer so schlimm. Komm, komm, komm. Der ist einfach raus. Alaba. Komm jetzt. Alaba. Götze. Weißt du, der Alaba ist aber schon gut. Ja, die sind alle gut da. Genau das meine ich. Ich weiss jetzt endlich, wie du das machst. Du spielst einfach die, die mit dem Rücken zu mir stehen. Das machst du. Genau so hast du gesehen. Du gehst mit dem Rücken rein und dann laufst du dort neben mir dran vorbei. Jetzt dann hier auch wieder. Ich sehe es schon kommen. Ich sehe es schon kommen. Ey, hallo, hallo? Gerade mal in den Abfall kannst du gehen. Gerade mal in den Abfall! Ah, fick. Ja, ist Ja! Okay, das ist ein wichtiges Ah, Anschlussgoal. das ist ein Das ist aber Scheiß-Goal. ja, das ist wirklich ein scheiß Goal gewesen, muss ich jetzt ganz ehrlich sagen. Das Goal finde ich nicht übel. Ich meine, es ist für mich ein scheiß Goal, dass es gerade kurz vor der Pause ist. Ehrlich gesagt, ich habe es mega scheiße gefunden, also wie es rausgespielt worden ist und so. Weißt du, was der Müller ist? Der spielt einfach irgendwie, als hätte er Schneeschuhe an. Wirklich? Hm? Ja, du drückst irgendwie so einen Balldribbel-Effekt. Kann ich mal die Statistik haben? Du hast 57% Ballbesitz. Das ist gut. Mama Das mia. gefällt mir. I do like that. Well, Weißt du, die Ballkontrolle bei den Deutschen ist halt einfach zwar hoch, aber so Skills, also Dribble-Skills und so Gespässle sind schrecklich, alter schön. Den hätte er müssen machen. Alter, ist ja Wahnsinn, wie der realistisch schwitzt da. Ich schwitze auch, ja. Und das nicht wenig. Jetzt plötzlich doch. Ah, ich sehe schon, ich sehe schon, ich sehe die Probleme, die ich mache. Ich sehe meine Fehler, ich mache dir viel zu viel Platz auf. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut! Ah! Die klappen nie auf die Hand. Ich check generell, ich behaupte immer noch, dass du ziemlich sicher FIFA 17 geübt hast. Nein, ich habe keins. Das glaube ich immer noch nicht. Ich verspreche. Hast du nicht letztes Mal gesagt, du hast FIFA 17 Ultimate Team gespielt? Nein, FIFA 16. Ah, das sehe ich nicht so ganz. Ohne Witz jetzt. Wieso hast du den Ball? Ich komme nicht draus. Ah. Ich check nicht, von wo dass du Ich checke plötzlich nicht. Ballkontrolle hast. Kein Mensch Hast du versteht. mir keine Entwicklung zutraut? Doch, denk dir auch eine Entwicklung zu, aber nicht so eine krasse. Ich meine, du hast im FIFA 16 du hast gesagt, du hast müssen das Team löschen, weil du nur verloren hast. Das ist schon hart. Ja, und ich spiele Liga 1. Also komme ich nicht raus, wo jetzt das fucking Problem ist. Gut, vielleicht habe ich einfach zu lange nicht mehr gespielt, das kann natürlich auch sein. Alter Mann, so nie halb Oder verletzt. vielleicht hast du einfach. Weißt du, was ich glaube, was das ist? Durch das, dass du alle meine verdammten Dings geschaut hast, all meine Präleganten, Ja, weisst du jetzt genau. einfach genau, wie ich spiele. Nein, so ein Unsinn. Oh ja. Wer ist das? Der Vidal. Zwei Leute auf mir. Zwei Leute auf mir. Keine Chance hast. Jetzt spielen dort raus. Komm. Ah, fuck. Yes! Alonso! Kein Problem. Kein Problem für Bürgi. Xabi Alonsetto Swiss Power. Heisst der. Das ist der Grossvater vom anderen Alonso. Jetzt wieder die Bayern. Ja, schön, ja. Scheiße, aber ich liege immer noch zurück. Das Problem ist, du kannst deinen den Ball nicht wegnehmen. Jetzt komm schon, Frank. Frank! Schau jetzt, der zieht durch. Jo. Offenbar. Das Problem ist, du kannst mir den Ball nicht wegnehmen. Nimmt mir den Ball weg. Aber dass es beim Frank Ribéry so einfach geht. Ja, das war müde gewesen. Er hat ein Nickerli müssen nehmen. So, komm jetzt. Zeit zum Wechseln. 62. Minute. Ja, das ist eine gute. Einen reinwechseln. So, Frank Ribéry Rito raus. Dann machen wir dort den Coman rein. Coman. Dann machen wir den Thiago rein. Kimmich, nein, der hat viel zu schlecht gespielt. Was machen wir noch? Ja, das ist gut. Machen wir mal Thiago, den Alonso wechseln wir so. Das ist gut. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden. Ich habe nicht so viel. Da. Mehr mache ich auch nicht. Aber jetzt sind ich auch schon zwei Wechsel. Oh, gefährlich, hä? Aha. Vor allem, ah, Kopfball, da dürfen sie ja wieder entfernen. Yes. Mir leuchtet noch nicht ganz ein, wie das mit der Ballannahme läuft, weißt du? Oh yes. Ich habe das Gefühl, ich habe so Mühe, den Ball anzunehmen und dann weiter zu verarbeiten. Drückst du das wirklich nicht? Nein, wirklich. Nicht, auch nicht laufen oder so? Nein, also sprinten bin ich einmal drauf. Ah, falsch. Schön. Falsch. Schön falsch. Ah, Mann! Ich muss mich einfach ein bisschen mehr konzentrieren und mich nicht immer so hure fucking beschissen Du liegst ja aufregen. vorne, was gibt's denn da aufzuregen bei dir? Ja, ich muss, denke ich, gewinnen gegen dich. Ja, du bist ja auf dem Weg dazu. Le. Ah nein, das ist der Alonso. Oh! Scheiße. Okay, warte. Nein, jetzt bist du gemüllert worden. Blödes Sicht. Willst du nicht schauen? Nein. Also gut. Ah, kann ich da auch überspringen? 420 Blaze it, Alter. Jetzt müsstest du so eine MLG-GIF können. GIF. GIF? Nein, GIF. Können Ich weiss einblenden. nicht, was das ist. Au! Fick dich. So, jetzt warte. Baby. So, gut. Scheiße, das Ding ist, du springst mal da oben. Wieso spielst du von Müller, du Holz-Bananengrind? Der Reus. Wieso hat er den Ball noch? Wieso hat er den Ball noch? Komm, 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 komm. Oh. Oh. Nein! Den muss er machen! Also, Entschuldigung, den muss er einfach machen. Den muss er. 77. Minute, ich muss, glaube, da mal ein bisschen Druck rausnehmen. Weil ich habe nämlich jetzt den. Was ist das gewesen? Ein schlechter Pass. Halt Schnur. Alter Mann. Schön. Oh yes. Oh! Ja, also der ist Müller direkt Abnahme. mehr als harmlos gesehen. Ja. Du hättest ihn nicht gehabt. Du hast noch Glück gehabt, dass du einen guten Goalie hast. Jo, ich habe einen Schweizer im Goal, du. El Bürkowski, gell? Jo, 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 grad in Abfall. Alter, was? Oh, Den jetzt muss er fast machen. versaut, jetzt fast versaut. Und dann habe ich es nicht versaut, bin ich schon noch glücklich. So, jetzt wird nochmal richtig aggressiv gespielt. Wirklich? Ja. Alter Mann. Der Rückwärtsgang klappt noch nicht ganz bei dir. Oh! Oh! Hast du gesehen, wie der mit dem Zehenspitzeli angekommen ist? Der Nagel vom Zehen war das gewesen. Viel mehr hat nicht mehr Platz gehabt. Der Zehennagel hast du noch dazwischen gehabt. Oh, fick. Oh, fick. Nein, er will Yes. einfach zu lang. Schön Ich muss verteidigt. da direkt schießen. Das geht rot. Das geht rot, aber jetzt ist es auch nicht mehr relevant. Tschüss! Das ist klar. Nein, ich hätte jetzt rot gegeben. Ich habe keine rote gesehen. Ah ja. Götze. Oh yes. Oh yes. Ja. Hey, das war ja das erste Mal, theoretisch, wo ich heute könnte gewinnen könnte. Theoretisch. Nein, bei Juve hast du am Anfang bist du auch vorne gewesen. Aber ich habe nicht gewonnen. Ja, also Gratulation, ausnahmsweise hast du gewonnen. Was die Jacke? Schiesst sie jetzt an? Nein, ja, Ich find's geil, muss ich ein bisschen Nippel streicheln. Lass mal zu, ich glaube, ich esse jetzt schnell. Mach du das, wenn wir hier essen? Was wollen wir hier essen? Ja, ich meine, willst du hier essen? Ja. Okay. Ja. Koch Ich du muss mal. einfach schnell kochen. Ja, koch wieder. Spiel einen online. Okay. Und zwar Seasons. Ich bin definitiv nicht wirklich viel besser. Nein, weißt du, ich gehe ein bisschen auf die Kommentare währenddessen. Weil das geht im Fall schon einen Moment. Okay, dann gang. Such. Aber spiel nicht Basel, mach ein anderes Team. Sonst hast du keine Chance. Also, ich mache Real, hä? Du, machen wir so 8:30, 8:45. Ja, voll. Das wäre so eine halbe Stunde ein bisschen länger. Nein, ich mach mal Barcelona. Nein, was schon? Oh, fuck. So, ja. Suchen. Das wird spannend. Raphael Müller, mir geht's sehr, sehr gut. Ich meine, immerhin noch 49 Leute, die zuschauen. 49. Hey, Power FIFA wäre auch noch eine Idee. Und wir machen nachher zum Abschluss noch ein fettes Power FIFA. Ja, voll. Fuck. Das Training ist lustig. Ah! Müsst ihr jetzt nicht langsam ins Spiel können einsteigen? Doch, bitte sehr. Huh! Pascal Steiner trinkt mal zuerst den Kaffee. Das wird spannend. Okay, ich versuche mal das Beste. Gegen was spiele ich überhaupt? Portugal, okay. Da bin ich eigentlich viel besser. Also, to be honest. Was spielst du? Real Madrid gegen Portugal. Also eigentlich haben wir zwei Ronaldos auf dem Feld. Dark Rainbow 999. Was kochst du? Noch Reste. Ah, okay. Martin, gehst du ein bisschen auf die Kommentare? Das kann ich machen. Das heisst, ich kann jetzt mal wirklich als Ask Switzerland Ja, schreiben. bitte. Also, ich habe schon eine geile bekommen in der 5. Minute. Ja, genau, vor allem, hallo, ich bin der. Sehr gut. Okay. Jo, was ist das für ein Scheiß? Was hast du geschrieben? Und sicher nicht der Martin. Ah, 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 ah. Hey, aber im Fall, wenn nicht gewünscht, dann darfst du niemand zu mir kommen. Jo. Jetzt bist du nervös ein bisschen, gell? Nein. Dann lass eh locker runter. Schau mal, dein Name ist Stream Team. Du musst gewinnen. Alter, den hättest du müssen machen mit dir. Hallo Morris. Hallo Frozy Legend. Scheiße, ich hab die Latte geknallt. Aber Hey, du hast, glaub nie unter 50 Zuschauer gehabt, oder nicht gross unter 50. Das Ja. ist eine gute Leistung, oder? Das Ja, ist okay, ja, ich bin zufrieden. Hey, der Tess Alberto ist da, Mann. Aber Gute was Sache. Gibt's nachher noch eine Runde Overwatch oder so, glaub ich. Muss ich jetzt schon noch ein bisschen gamen. Hey, ich weiss nicht, also die Qualität hier sieht einfach nicht geil aus. Soll ich mal schnell den Stream reloaden? Ja, also, ja. Ah, der Rob, ja, das ist auch gut. Ich mache kein Prälegant mehr, weil ich habe keine Zeit mehr für so viel Aufwand und Zeug und Sachen. Ich meine, ich bin mir ernsthaft am Überlegen, ob ich nicht einmal im Monat, sagen wir so, der zweite Samstag vom Monat oder so, Einfach will streamen und dann halt jensten Crap spielen, weißt du, nicht nur FIFA. Ich meine auch, also vielleicht auch dumme Games oder ich weiß nicht. Das Problem ist beim Livestreamen halt wirklich, es ist hure anstrengend. Weißt du? Und du musst halt einfach voll dabei sein. Irgendwie, sagen wir, wenn 3 Stunden Livestreams, Livestream. Wenn 3 Stunden Livestreamst, ich bin noch immer am Arsch im Ja, ich Fall. auch. Also, wenn ich heimkomme, muss ich gerade duschen, ne? Du solltest sowieso mehr duschen. Ich kann dich auch gerne mal. Ich kann dich auch Jetzt habe ich gerne. mega Angst gehabt, dass man hart einen Nein, reindrückt. Das würde ich auch schon nicht. Ja. Ist die Qualität wirklich nice oder sagst du das einfach zum Spaß? Danke. Wären wir mal Wölfli 99, okay. Ja, das ist gut. Das ist flott. Ja. Was machst du? Was machst du? Was machst du? Was machst du? Das Ding ist, ich weiß nie, wenn ich schießen soll. Nice. Hey, hat jetzt Super Swiss Bros eigentlich, gell? Die haben 500 Abonnenten geknackt. Ich glaub, Finde ja. echt geil. Wie viel hast du jetzt im Moment? 17.000? Bist du in 17.000? Basel? Nein, nicht ganz, glaube ich. 16.000? Wie viel hast du? Irgendwas, ja, 16. Ja, aber du gehst auf die 20.000 zu, oder? Ich glaube. Also, Wie ja. viel hat der zweitgrößte Kanal? Oder der grösste Kanal in der Schweiz? Auf Schweizerdeutsch? Ja, Swiss Meme ist. Ja, aber ist das Schweizerdeutsch? Ja, der grösste Ja, Kanal gut, ist, glaube ich, Iris. Oder nein, Noelia wahrscheinlich. Was ist die Noelia? Bei wo ist die? Eben, ich glaube, die ist bei 25 oder so. Okay. Nein, ah, Also das heisst, du bist bald der grösste schweizerdeutsche YouTube-Kanal. Also, In dem Sinn. Der grösste männliche, ja. Da bin ich schon immer gewesen. Gross, okay, männlich. Mach jetzt ein Goal! Jo, Mann, ich konzentriere mich. Fuck, mein Essen brennt, glaube ich. Du Trottel. Das ist die Strophe. Oh fuck, mit dem kann ich nicht mehr so drin. So, jetzt muss es ein Goal machen. Es vor allem, ja. Oh ja, das ist eine gute Möglichkeit. Warum nimmt er denn da nicht richtig? Ecke, immerhin. Gratulation zu 500. Super Swiss. Ah, aber immerhin der Abstoß hat gestummen. Es brutzelt ganz schön in der Küche. Ich habe so gewusst, dass er in die Mitte zieht, aber trotzdem. Komm, gib, ich mach's schnell. Nein, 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 nein. Doch, ein Angriff musst du mir geben. Nur Nein, einen. nein, nein. Ein Angriff. Nein, ein jetzt Angriff. Nach der Halbzeit, okay? Nein, jetzt ein Nach der Angriff. Ich Halbzeit. muss ja nachher wieder kochen und essen. Gib mir den Angriff. Jetzt, da hast du ihn, du Arsch. Schau jetzt dann. Also gut, mach ein Goal. Wow, Ah, das ist im stark. Fall noch recht schwer. Ah! Es ist doch nicht mehr so einfach im Fall. Oh, hast du gesehen, der hat mich voll in den Arsch Der ist gut im Fall, weißt du? Der hat was drauf, der Typ. Welche Liga spielen wir? Der eine hat Ronaldo am Ballon d'Or gesehen, aber kein Foto und keine Unterschrift bekommen. Wieso nicht? Ja, wahrscheinlich der Ronaldo ist auch ein arrogantes Pinsel. Nein, das finde ich jetzt absolut nicht. Ronaldo doch! Das finde ich jetzt nicht arrogant. Nein. Einmal nicht arroganter als der Messi. Ich glaube, das Problem ist, glaube ich, kriege jetzt ein Goal, nicht, dass ich eins mich. Du bist ein verletzt einfach. Ah, fuck. Hey, jetzt. Ey, Ja, jetzt, das Essen ist gerade gut, dann kannst Bravo, du du wieder kassierst spielen. einfach das Goal. Jo. Ah, nein. Soll ich? So, nein, jetzt mache ich hier noch mit dem Ronaldo schnell Einmal am ein bisschen Controller, immer am Controller. Das ist ja so. Ich glaube, ich bekomme jetzt wirklich ein Goal. Alter Mann, ich will wieder selber spielen. So, jetzt machen wir mal ein bisschen vorwärts. Noch vor der Pause. Das Problem ist, dass wir uns immer nach außen drängen lassen. Fuck. Oh fuck. Oh Gott! Oh Gott! Jetzt haben wir richtig Glück gehabt. Und zwar wirklich. Mega. Glück. Oh, warum rennt er denn da schon? Es ist so unmöglich. So, Halbzeit. Der Leon eskaliert auch wieder ein bisschen. Und der Olli Clash sagt, schau mal bei dir vorbei. Ja, da habe ich bei mir vorbeigeschaut. Check ich nicht ganz. Also, jetzt müssen wir etwas machen in diesem Spiel. Hey, wir haben wieder 55 Zuschauer. Hammer. Portugal hat 1% erfolgreichere Pässe wie wir. Ey, das kannst du nicht machen, das gibt eine rote. Nein, nur eine gelbe. Jetzt hat er endlich auch mal eine gelbe bekommen. Ah. So. Huh. Ich möchte das Goal schießen. Vorher bin ich so gut unterwegs gewesen. Hey, weißt du, was ich richtig krass finde? Wie viele Leute eigentlich sich Gedanken gemacht haben, was mit mir los ist und so. Das finde ich hure lieb. Weißt du, mit dem rechnest du irgendwie. Klar, keine Ahnung, du rechnest irgendwie einfach nicht damit. Mach jetzt den, mach jetzt den, mach jetzt den. No! Den hätte ich müssen machen. Ja, Steve, ich komme ja nachher. Chill mal. Ich muss jetzt erst mal etwas essen. La la la, ich komme von Basel und Lionel auch. Ja, los. Boah, die Schweiz ist allgemein nicht so groß. Ecke! Das stimmt. Die Schweiz ist wirklich nicht groß. Die Schweiz ist klein. Mm, das Fleisch ist geil. Was ist? Rind. Oh. Ja! Huhu! Guter Mann. Das ist längstens überfällig gewesen. Vor allem, aber für mich ist es auch das ein oder andere Mal gefährlich geworden. Guck mal, das schauen wir jetzt. Der Bailey ist einfach völlig frei und aber da hat der Goalie so easy können halten im Fall. Ja, weißt du was? Jetzt willst du nicht, dass sie sehen, wie du am Ja, nein, aber du wer will schon mehr beim Essen zuschauen? Ich glaube niemand. Jemand hungrig ist vielleicht. Einfach so ein Stream, wo ich am Essen bin. Komm, wir zentrieren mal da dein Face ein bisschen. So. Jo. Oh, So, ja. da mein Face, nein. Schau Ich will da, mein jetzt Face bist nicht du in- voll. Warte, ich will komm. mein Face nicht in der Mitte haben. So, weg damit. Aber wir haben erst 60 Minuten Spielzeit. Ah, Mann, ich habe einfach zu lang dafür. Auf. Jetzt schnell spielen, jetzt steil spielen. Das war Offside gesehen, hoffe ich mal. Was machst du? So gefällt mir der Stream, Mann. Das ist super. Ich muss dich, glaube ich, ein bisschen kleiner machen. Aber du bist jetzt das Mittelpunkt geschehen. Ah Gott. So. Schon wieder eine Latte von dem. Hey, ich höre den Typ. Der hat gerade Wow gesagt. Jo. Der Ja, hat eigentlich einfach sein Ding an. Aber hört der uns auch? Nein, das habe ich abgestellt. Gerade so, hey, wer hat jetzt das gesagt? Schau jetzt, findest du es schön mit der Livecam. Ja. Nix. Hey, ich bring's echt nicht zustande. Da müsst mehr drin mit Real Madrid. Man sollte mir nicht die Möglichkeit geben, zum die Livecam fucking nochmal da zum die Webcam und alles können einstellen, aber... Oh, jetzt gibt's ja direkt von Ronaldo. Oh, fuck! Ich kann ihn verletzen. Nein, das geht nicht. So, ich muss ihn verletzen, nämlich da. Keine Ahnung. Was machst du? Hallo! Ist ja schön, So, fertig mit dem wenn Shit. Du nicht weg bist. Hä? Ich hab's lustig gefunden. Ah, der andere macht jetzt noch ewig Zeit für mich, aufs Handy zu schauen. Keine Zeit. Ich habe verpasst. So, jetzt machen wir aber nachher noch so eine fettes Power FIFA, Ja, voll. Wo wir einfach drauf tätschen wie die Blöden. Bale, Bale, Bale. Eigentlich finde ich noch krass, man. Der hat er müssen machen, der hat er einfach müssen machen. Jetzt hast du fast auf die Schnur gekriegt. Ne? Was? Hä? Ich bin voll real, gell? Ah. Ey, krass. Was? Goal! Da hab ich einfach Yeah! Golasso! Juhu! Hallo Martin! Ich bin mach dich mal so richtig groß. Juhu! Martin, we love you. So machen wir das jetzt, schau. Jetzt mal, wenn du ein Goal machst, blenden wir meine blöde Ist gut. Fresse ein. Ist das okay Ist für sowieso. Ah nein, jetzt ist sie eben nicht da. Der hat jetzt schon wieder diesmal den dich? Neotrix, hallo! Kennst du den? Ich bin am Essen. Wegen dem sieht man ja jetzt noch am Lionel sein wunderschönes Gesicht. Bin froh, dass du mir so mit Kompliment zu. Das wunderschöne Gesicht hat er heute leider nicht dabei. Geil, ich kannst denken, du bist krank. Ja, voll. Martin, Brot Ja. kann schimmeln, was kannst du? Essen, Mann. Mich selber als Webcam einblenden. Ich bin im Fall ohne Scheiß schon ein recht wüster Hund. Du? Nein. Alter, schau's mal an, Mann. Ich sehe aus wie so ein komisches Rhinoceros. Wow! Alter, ich hab gehofft, dass der reingeht. Warum? Weil der hure schön war. Wer? Ich bin am Schmatzen, Raphael. Ich muss essen. Was will ich sonst machen? Ich habe hure Du Hunger, schmatzt Mann. wie eine Katze. Das stimmt. So, jetzt komme ich endlich wieder mal hinten raus. Davide, es tut mir sau leid. Ich bin so oft vor dem PC gehockt und da gedacht, okay, jetzt hast du Zeit, jetzt mach doch verdammt nochmal ein Video. Und das ist einfach, ich habe es nicht angekriegt. Das ist einfach, fuck. Ich weiß, es ist nicht geil. Aber gang mal auf meinen Kanal, jetzt ist das Update oben. Ja, der Martin steht so oberst in der Videobeschreibung. Stand ich das? Also, ich meinte. Ich hoffe. Genau. Ich kann doch nicht #Mösenflutscher auf die Webcam drauf machen. Nein. Ich könnte so unten dran machen, weißt du? Nein, weil. Bist du nicht @Mösenflutscher auf Twitter? Nein! Gibt's so jemanden? Weiß doch nicht. Wahrscheinlich Auf Instagram. Auf Instagram. Gibt's Instagram. Gibt's ja auch. Auf Instagram gibt's das! Sollen wir das posten? Meine Meinung zu Snooze. Hm. Was ist das? Weißt du nicht, was Snooze ist? Ja. Ja? Tabak, den du unter die Lippen drückst. Weil du weißt nicht, was Snooze ist. Nein. Kollege. Ich bin ein Non-Smoker. Ja, du Ich läng's mit euch! Morgen, 10:45. Ich Verdammt schmoke kaputt. nicht. Ich schmoke nicht. Ich habe meine Riesenläden müssen Machst du noch abblitzen. Ja, wenn, okay. Ja, mach noch eins. Ich bin am Essen. Konradin, Herr Konradin Schneider, wir haben keinen Skill und auch keinen Anstand. Hallo David, ah, hallo David! Eigentlich müsstest du so einen Contest machen, wer der geilste, Hallo! wer der geilste Grüß mal alle von Nickname mir. hat. Das wäre doch etwas, nicht? Ja, voll. Das wäre wirklich geil. Kann mir bitte jemand erklären, wieso die Videos vom Lionel in der Klasse schauen? Was für ein Video haben sie echt in der Klasse Ja, geschaut? wahrscheinlich sind sie sich überzeugt, dass die Schule eben doch nicht so nutzlos ist. Sie haben sicher irgendeine Swiss-Info geschaut. Nein, sie haben wahrscheinlich geschaut, was es für dumme Leute, was es für Leute in der Schweiz gibt. Wieso probierst du politisch korrekt zu sein, wenn du mit mir am Streamen bist? Es ist eh schon versaut. Martin, mach mal, ich will dich wieder auf dem Ding haben. Ich bin am Essen! Du bist schöner wie sonst. Ich sehe nichts, du Arsch. Gegen was spiele ich? Oh, gegen PSG. Das haben wir auch mal gespielt, weißt du noch? Was? Gegen PSG. Also Real gegen PSG. Haben wir auch mal gemacht? Ja, haben wir einmal. Habe ich verloren? Ja, meint ja. As always. Boah. Wo spielt der Ibra jetzt? Beim ManU. Ha. Du bist einfach unverbesserlich und ich habe schon wieder eine geile Karte bekommen. Mit dem gleichen. Nein, letztes Mal ist, glaube, der Modric gesehen, wenn ich mich. Eben, wir sollten verdammt nochmal, du solltest so einen Contest machen, wer das geilste Nickname hat. Ja, das ist wirklich. Und dann schenkst du dieser Person etwas. Na ja, d'accord. Ich schenke ihm Nicht? den Martin. #Flösenmutscher. Wow. Alter. Du isst mega langsam. Also jetzt, Wie schnell soll ich essen? Ich bin jemand, der das genießt, ein geiles Essen. Ein geiles Essen. Das ist eben wichtig. Alter Mann. Ah, ich komme einfach nicht an die blöden Bälle an. Doch jetzt, aber es ist ein Fehlpass gewesen und der hat es so gut gestoppt. Aber eben meine Meinung zu Snus, ich weiß doch nicht. Ich has keine Ahnung, im Hockey haben sie immer alle sich reingetatscht. Du Aber Hockey gespielt? ich habe eben 15 Jahre lang Hockey gespielt oder so. Gefickt! Das kommt davon, wenn du von Snooze. Möseflutscher. Und der heisst einfach Möseflutscher. Ja, zu Snooze, nein zu Zigaretten. 40.000 Kilometer, ja. Es klingt wie ein Wahlspruch, nicht? Ja, voll. Ja zu Snus, nein zu Zigaretten. Ich hab mir auch einen guten Wahlspruch überlegt. Jetzt bin ich aber gespannt. Also es ist mein Hast du beim Erik Weber gekleidet? Nein, es ist mein Twitter-Status. Er heißt, hört auf zu glauben und beginnt zu denken. Das ist nicht politisch. Ist das nicht irgendwie das Motto von der Uni Basel oder so? Wirklich? Nein, sicher nicht. Das Das dürfen sie nie machen. Das ist politisch jenseits nicht korrekt. Oh, komm jetzt! Alter! Wenn sie im Goal, weißt du, PSG, der Trapp. Ah. Aber gut. Fuck. Hör auf! Ja, schau mal, toll, jetzt haben die hier freie Bahn. Jetzt will ich einen Teller vor, will ich eine fliegende Untertasse vor der Nase gehabt. Schau mal, das ist unglaublich, wie viele die hier sind. Ja, also das ist richtig schwach gewesen, was sie aus dem gemacht haben. Das steht einfach in meinem Stream, steht jetzt #Möseflutscher. Ah, der Trapp! Der Typ spielt gut. Du kannst die zweite Hälfte machen. Okay, finde ich gut. Jetzt tun wir das hier wieder ausblenden und für. Jetzt zwei Lionels auf dem Screen, das Nein. finde ich ja geil. Ah, Gott verdammt! Mann. Du siehst doch wirklich aus wie der Bub von der Kinderschocke. Los, Und ist zwar Scheiß. ganz genau gleich. Alter Mann, da hätte ich mehr machen müssen draus. Ich bin nicht bei der Sache, verdammte Scheiße. Nein, jetzt mal, also, ich mache die zweite Halbzeit. voll. Was macht er? Ich weiß doch nicht. Und dann machen wir nachher noch so ein richtig Voll. gutes, altes Power-FIFA. Was ist die Hauptstadt von Kuba? Die Hauptstadt von Kuba, das Havanna. müssen wir wissen. Havanna. Havanna wahrscheinlich, ja. Warum? Sehr wahrscheinlich, ich weiß es nicht. Ja, nein, was meinst du zu der erleichterten Einbürgerung von der dritten Generation und der SVP-GGB-Kampagne? Ja, ich habe die Burka hier auch gesehen, aber weil das 60% Italiener sind, frage ich mich, was die Burka mit dem Ding zu tun hat. Also ich habe da schon das Ja angekritzelt. Das Lustige ist, bei uns in Basel-Stadt, du wohnst ja in Basel-Land, aber bei uns in Basel-Stadt, wir sind, glaube ich, der einzige Kanton, wo angekritzelt statt Ja oder Nein schreiben muss. Wirklich jetzt? Ja, wir kreuzeln. Ja, du wohnst jetzt in Basel-Land. Z Basel-Land. Der eine Ort. Z Basel-Land. Oh. Hey! Ich krieg's nicht ganz so jetzt. Jetzt ist gut, jetzt ist gut. Ganz ruhig. Ich wohne jetzt in Basel-Land. Das sagen wir auch nicht so, wie sagen wir das? Ich wohne halt auf dem Land wieder. Ja, du bist halt Ich mein, schon immer ländlich Alter, schau mal, veranlagt. Wie der dich auseinander nimmt. Der nimmt dich auseinander. Halt die Schnur, es ist abseits gewesen, das habe ich genau gesehen. Hauptstadt von Senegal. Weiss Oh, ich das nicht. weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ist es Addis Abeba? Ich bin so schlecht in Geografie im Fall. Martin, wie viel Quadratkilometer Fläche hat die Schweiz? 400.000. Keine Ahnung. Oh, Martin, Stimmt. nein, Ich weiß es doch 40.000. nicht. Ah ja, 400.000 wäre ein bisschen viel. Ich habe doch keine Ahnung, Alter. Von wo soll ich so Shit wissen? So, jetzt will ich Nein, im Fall mit Geo kannst du mich jagen, da bin ich wirklich schlecht. Geografie, keine Chance. Denk, kennen wir den Erich Web. Da habe ich im Fall, da habe ich letztens an der Basler Herbstmesse, ist der irgendwie dort an einem Stand gewesen und hat irgendwie mit einem diskutiert. Der ist nicht mal annähernd knapp gewesen, du schießt aus dem Rücken. Jetzt halt mal die Schnur, du Arsch! Ich habe noch eine Viertelstunde hier, aber es ist langsam echt problematisch. Der Typ spielt gut im Fall. Alter Mann. Hey, ich bin am Arsch. Und ich muss sagen, ich habe ganz vergessen, wie schlecht du im FIFA bist. Du hast gegen jemanden verloren, der schlecht im FIFA ist. Jo, ich habe nie gesagt, ich sei gut. Doch, das hast du schon mehrfach gesagt. Mhm. Das hast du oft rausgelassen. Rausposaunt. Hast du dir eigentlich mal ein Rebranding überlegt? Was? Also. Ja. Oh Mann, wieso holst du Rot? Halt mal die Schnurre! Nein, hast du dir mal überlegt, Hauptstadt von Kolumbien? Bogota. Nein, Bogota ist nicht Kolumbien. Bogota ist schon in Kolumbien, aber ist die Hauptstadt Nein, ist die Bogota grosse ist, glaube ich, irgendwo in Afrika. Nein, das ist Südamerika. Okay, in dem Fall ist es Bogota. Gut. Fünfer. Ja, Das ist ein Fünfer. Nein, frag doch nicht Hauptstadt von Zeug, das weiß ich nicht. Das weiß ich wirklich nicht. Alter PSG. Nur am Gratschen. Ja, der Lionel ist immer nur am Gratschen. Nein, ich mit einem. Der wäre drüber gegangen und der Goalie hat ihn noch runtergeholt. Spiel du den Rest, du Arsch. Was ich wollte sagen ist, also lass jetzt mal zu, Kollege. Wieso machst du nicht den Channel Swiss Info und den Channel Ask Zu Switzerland? viel Arbeit. Darf ich mal schnell etwas schauen? Das ist Herziges Bild. meine Freundin ist hinter Was? Ah! Der ist rausgegangen! Komm, ist der Martin dran, gehen alle weg. Ja, aber wenn er rausgegangen ist, haben wir gewonnen. Ja, nicht schlecht. Spielergebnis Dann hätte ich kaum die Kontrolle in den Finger, haben wir gewonnen. Wer von euch hat den Kanal? Nein, nicht! Doch, wir haben gewonnen. Ja, nein, ah, das hat sind gar nicht nicht fünf, gezählt. drei Was Punkte ist da von vorne. los, Mann? Der Martin hat genauso wie ich einen Kanal. Er ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und ich bin der Kanal, der jetzt gerade am Streamen ist. Ah nein, wirklich. Also komm, wir machen jetzt noch so eine richtig fettes Power FIFA. Drei Bretschen wie blöd. Easy. Ich habe einen Anruf für eine anonyme Nummer bekommen. Das ist immer geil. Nehme ich nie ab. Wieso nicht? Lernst du vielleicht jemanden kennen? Der Nein, cool es ist meistens das Windows Support Center aus Indien, wo der nur Geld abluchsen will. Ah, wirklich? Ja. Einmal haben sie bei uns aufs Festnetz angerufen und dann haben sie gesagt: "Hello, this is the Windows Support Center, your computer sent me an email that you need help." Und dann habe ich gefragt: "Well, how is this possible? We are using Macs." Und, also es stimmt natürlich nicht, aber ich einfach wollte schauen, wie er reagiert. Und er so: "Well, this is no problem, this is actually the Mac Support Center. Your computer has sent me an email that you need help." Du tönst wie der Dude, wo ich immer Geld gebe. Welcher? Warum gibst du dem Geld? Das möchte ich jetzt wissen. Nein, ich mach den Quiz. Du bist so ein Holzkopf, Alter. Verletzungsschwere. Wir können Weißt du, was machen- mir letztens aufgefallen ist? Boah. Ich habe einen Kommentar bekommen, der mich darauf hingewiesen hat. Ich habe an der Herbstmesse einen Dunkelhäutigen interviewt und dann habe ich gesagt, man sagt ja, dass die Leute an der Herbstmesse nicht die hellsten sind. Und ich habe mir das aufgeschrieben auf dem Blatt und nicht, weißt, nicht überlegt. Aber jetzt habe ich gemerkt, es klingt mega rassistisch eigentlich, wenn du es dir überlegst. Ja. Aber irgendwie jetzt, also ich bin jetzt nicht so krass bei ihm. Nein, aber einfach so einer schreibt so: "Was, nicht die hellsten, du Rassist?" Ich so, Mit wem wollen wir spielen? Sagt ihr mal, mit wem wollen wir spielen? Mit wem sollen wir Ich will spielen? links sein, ich will heim Jo, dann also. Dann darfst du heim sein. Also, wenn wir Zufall? Oder wenn wir schauen, was. Nein, ich glaube, ich würde sagen, wir spielen. Du, sag mal, warum tönt es da immer, als würden Leute rumlaufen? Das kann nicht sein. Ich meine, Das ist wegen der Nachbarn. Ich Ah. sag das, da ist nicht gut Mama. isoliert, Kollege. Das tönt wirklich, als würde er hier innen wohnen. Gell, also, die Katze kann es nicht sein. FC St. Gallen. Also, Nein. ich würde ihn schon nicht. Ich Nein. würde schon direkt, also ich gehe mal auf FC St. Gallen. Wir schauen, ob noch bessere Vorschläge kommen. Indien, Frauenzufall. Nein, Frauen sind scheiße. Also nichts gegen Frauen, aber. Nein, Frauen sind scheiße, nichts gegen Frauen. In Wo kann man das FIFA überhaupt auswählen? Unter F. Ah, da Frauen. Also, ich nehme Frauen. Ich will Ist kein, okay. Aber ich Ich kann, dann muss ich Frauen nehmen, weil ich es geht nur spiel Frauen Frauen. gegen Frauen. Bist du sicher? Ja. Nein. Schau mal, ich nehme irgendwas. Aha. Nimm. Spiel. Ja, so komm, wir spielen jetzt noch Power FIFA mit Frauen. Doch, das ist fair, Alter. Okay. Und dann haben wir noch so eine Quote. Dann machen wir halt Zufall, hä? Nein, ich nehme Dings, ich nehme Deutschland. Du, die sind die Besten, muss ich USA nehmen. Nein, Frankreich ist besser, Alter. Wo sind die USA gut? Sie sind nicht da! Es gibt keine USA. Doch, da. Nice. Ja, ich nehm nehm, rot. ja, dann nehme ich weiß. Alles gut. Finde ich Wollen wir gut, grad finde ich gut. Gibt es da, ich habe es noch nicht gespielt, gibt es da auch die Möglichkeit, zum Beispiel dich an den Haar zurückzuziehen oder so? Ich würde eher lustig finden, wenn sie das Trikot abziehen beim Goal. Du, ah, ich lache nicht wegen dem, sondern weil ich daneben geschossen habe. Wirklich, bist du so? Was mache ich? Also mit Frauen. Was, wie alt sind ihr? Ich hoffe, die Frage ist nicht an uns gestellt. Alter, nice! Du spielst jetzt wirklich mit Frauen. Das hätte Und ich warum nie können Frauen nur gegen Frauen spielen? Das finde ich auch mega dumm. Das habe ich mich übrigens gefragt. Gibt es eine Regel im Fußball, dass jetzt, sagen wir, bei Real Madrid, dass dort keine Frau darf mitspielen? Oder ist das einfach halt, weil es so. Also spielt dort einfach jetzt keine Frau mit, weil halt irgendwie das Niveau anders ist oder höher? Ich weiß es nicht. Aber theoretisch, wenn eine Frau mega gut ist, darf sie dann effektiv vom Regelwerk her Ich glaub im Fall nicht, nicht. mitspielen? Oder wie Nein, läuft das? Ja, darf sie glaube nicht. Ich weiß es nicht. Ah, die Scheiße, ist es gibt ein offside. Goal. Ah, hast du gedacht. Ich weiß es nicht. Das würde mich echt einmal wundern, ob es eine Regel gibt, wo steht, es dürfen nur Männer mitspielen. Und wenn es die Regel gibt, wäre das nicht eigentlich ein bisschen nicht so geil. Aber ich weiß es halt nicht. Es dürfen Weißt? einfach in der Frauenmannschaft nur Frauen spielen, logischerweise, und in der Männermannschaft nur Männer. Ja, aber warum? Warum? Weiß ich nicht. Du, so stark schießen die nicht. Haben wir es nicht richtig eingestellt? Ich weiß nicht. Also es hat ja jetzt einfach dunkel, das wär's. Ah ja, wir wollen ja die hure scheiß Einstellungen haben. Warte mal da. Doch, schau. Komisch. Egal, mach mal Wir können so. Schusshärte. Ah, da, Schusshärte ist unten gewesen, ich da oben. Ah nein, die ist oben. Ja, auf 70, mach sie auf 100. Nein, auf 100 ist zu krass im Fall. Zu krass! Zu krass ist es! Wie aggressiv! Also, schau jetzt. Wer ist am Telefon? Ich glaube, es geht schon. Ja, das Ding ist, das ist. So, was du hast? Nein, ich. Sicher habe ich. Du hast. Jetzt hast du. Ich also. Aber weißt du, was krass ist? Wie schlecht die Ballkontrolle ist. Ja, im Vergleich zu den Herren. Boom! Alter, das ist gar nicht krass. Das ist nicht krass. Ja. Aber gibt es nicht noch irgendwo Zielgenauigkeit oder so etwas? Was? Was? Nein, ich hab gemeint, Doch! du musst die Einstellungen Ja, ändern. aber das geht nicht, weil die Einstellungen zu schlecht sind. Ich glaube, das geht Machen wir nicht. Zufall. Ja, machen wir Zufall. Eins, zwei, drei. Nein, vier. Ja, hallo, du Arsch! Ich bin Okay. Spanien. Eins, zwei. Ups, bin ich zufälligerweise auf Barcelona gelandet. Also gut. Schusshärte 100. Also machen wir das. Hallo David Gysin. Ja, ich hab heim noch. Warte jetzt, bevor Machen wir etwas Schusshärte machen. 100. Also komm, wir machen es jetzt einfach. Jetzt machen wir es einfach. Jetzt geht's mir auf den Sack. Jetzt machen wir Maximum. Jetzt machen wir einfach wirklich dumm tun wie blöd. Hör auf, da rein zu klicken! Ja, dann geht's schneller. Ah ja, tatsächlich. Krass. Doppelt so schnell. Ich tue mit beiden Sticks. Also warte schnell. Jetzt ist gut. Okay. Also, let's do this. Let's play. Dario, ich glaube, die Einstellungen sind gut. So. Alter, wieso jetzt hier Münzen? Was spielen wir für ein fucking Game? Geil. Wieso jetzt hier Münzen? Gib mal einen Bass. Ah, tschüss. So, jetzt, eins von den letzten Spielen, vielleicht das letzte. Das letzte. Das letzte. Jetzt kommt es nochmal drauf an. Wer bin ich? Ah. Ich glaube jetzt, die gehen, glaub, gut ab. Oh, fick. Ja, tschüss. Hey, Was müssen wir noch ein bisschen ändern? Nein, ich glaube, so ist schon gut, oder? Würde ich auch mal. Sonst sag mal, was wir noch müssen ändern, Dario. Ja, Dann würden wir ich das find's nachträglich schon noch machen. Raus, raus, raus! Alter, was ist das? Ups. Ja, das ist das 1-0. Oh. Wie, alter Mann, no way! Pennywise the Clown! Das finde ich sehr schön. Also, die sind ja mega schnell. Oh, fick. Oh, fick. Oh, fick! Schau mal, wie schnell das ist! Wieso komme ich nicht an? Hey, sogar noch. Es gibt eine Penalty! Ja, aber das Ding ist, ich weiß nicht, wie eine Penalty funktioniert in FIFA 17. Kannst du mir schnell briefen? Jo. Weißt du, das Problem ist, Dario, wir haben eine riesen Verzögerung. What the fuck? Ja, aber vor allem, du siehst Der es ja. ist drin! Du Der siehst ist es drin! ja. Der ist drin! Was bringt, Der ist drin! was bringen da Penalty? Es ist doch egal, der ist drin! Blöder Face! Blöd Vieh. Ich habe eigentlich den Vorteil wählen, wieso habe ich jetzt nicht bekommen? Tja. Beschissisch. Ist der Nein. Schiri eingestellt für dich. Alter, die Pässe sind viel zu krass. Alter Mann, da Die kannst du. Pässe sind im Fall nicht gut so. Glaub mir. Pässe sind krass. Du kannst nicht passen. Nein, wir können nicht so passen. Nein, ist schwierig. Ja, sehr gefährlich. Wenn ich den Bombe Hey, wir müssen wechseln. Die Passhärte darf nicht oben sein. Schau es mal an, es ist viel zu krass. Ich hab's mir lustig gefunden. Mit einer Passhärte, nein, du musst. Wo ist das? Passgeschwindigkeit. Ja, das musst du runternehmen. Das musst du runternehmen. Im Moment wird es kein Mario Maker mit dem Martin. Mario Maker Mario Maker Montag, Mittwoch. Mittwoch, Montag wird es leider nicht mehr geben. Weil ich habe wirklich keine fucking Zeit. Die Anzeige vom Schießen, wieso? Wieso mit der Anzeige vom Schießen? Dann, nein, komm, wir probieren jetzt mal, ob es so geht. Ist gut. Ja, voll. Du, Was war es? der Messi und seine Haare, das sieht ja richtig hässlich aus. Findest du? Jo. Was ist das, Martin? Was ist das? Sie sind halt trotzdem noch mega schnell, das heißt, das Passen ist nicht zwingend einfacher. BOOM! Alter, wieso geht der nicht rein? Fick. Ich bin ehrlich gesagt noch nie so nervös gewesen wie bei dem Warum? Game jetzt hier. Ich weiß es nicht, ich kann es dir nicht sagen. Ich glaube, du wirst nicht auf dir sitzen lassen, dass, Oh! auch du verlieren kannst. Was, ich töne wie die Waffe. Ich bin die Waffe. Da stehen im Tor. Inception. Ah, komm. So jetzt. Was ist das? Oh. Ah! Also, was müssen wir noch etwas einstellen? Nein, Hat's nehmen wir geheißen. nicht, es ist gut. Also. Ich will es so. Du bist einfach in Führung. Einmal will Wegen ich. dem? Wegen dem scheiß Penalty, ja. Jo. Vor allem, dass der rein ist, ist ja der grösste Witz im ganzen Game gewesen. Gell? Alter, faul. Messi. Alter Mann, das gibt's doch nicht. Pfeift jeder Scheiß. Alter Mann. Irgendwie passt mir das Ganze überhaupt nicht zum Glück. Ah, der hätte müssen machen. Machen müssen. Müssen machen. Whatever. Was haben wir gemacht? Wer haben wir traurig gemacht? Ich komme nicht raus. Ich weiß es auch nicht. Oh, jetzt. Oh, jetzt. Du spielst viel zu aggressiv. Sei. Doch, im Fall wirklich. Oh, crap. Oh, crap. Fuck! Hast du das gesehen? Hast du das gesehen? Oh, fick, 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 fick. So, jetzt Fick, komm. fick, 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 fick. Du hast auch Nerven, das in den Strafraum zurückzupassen. Alter, du musst wissen, wie gamen. Oh, oh Neymar! Ich hab Bass gespielt! Alter, hast du gesehen, wie ich dich ausgenommen habe? Du hast nicht mal mehr gewusst, wie der heiß ist. Du hast keine Sorry. Ahnung mehr gehabt, Mann. Nichts hast du mehr gespürt. Deine Beine sind einfach nur noch Wasser gewesen. So ein Unsinn. Macht Das, er nicht lächerlich. ich rede immer nur Unsinn, Alter. Das ist doch alt bekannt. Ah! So. Raus! Es attackiert einfach keinen der Messi. Manchmal vergiss ich total, dass wir eigentlich am Livestreamen sind und höre einfach auf schwätzen. Ich habe das Gefühl, manchmal. Ja, es ist okay, wenn du aufhörst zu schwätzen. Was nicht okay wäre, ist, wenn du plötzlich die Hosen abziehst. Ah ja, das mache ich auch so nicht einfach. Nicht? Du schon? Ja gut, vom PC ist etwas anderes. Das ist gut gewesen. Was passiert? Ah! Was, die laufen einfach vor sich selber rein. Ganz geil. Das geht rot. Es geht einfach Das wird nichts! rot geben. Alter, was? So eine schlechte Ah, Entschuldigung. Schuss. Sorry. Was hast du gemacht? Ich habe falsch gemacht. Ja, falsch gemacht, Mann! Warte jetzt mal, jetzt müssen wir da mal. Oh, fuck. Ich kann mal Oh, so eine fuck. Vorstellung von Massimo Rocchi anschauen. Ich freue mich wieder. Wer ist das? Das ist ein Komiker, okay. Okay. Der Marco Rima. Ja, ähnlich. Nein, Massimo Rocchi heisst er. Was? Wieso hast jetzt du Freistoß für Brasilien? Nice. Das ist gut gewesen. Das ist gut könnte gefährlich gewesen. Das ist gut gewesen. Das ist ein guter gewesen. Das ist gut gewesen. Wir haben einfach, es ist so richtig, wir schießen fast keine Goal, für dass es Power FIFA Ja, das ist. stimmt. Warte, jetzt müssen wir mal da schauen, ob der noch kann skillen kann. Der kann noch skillen, aber er verliert den Ball Ja, ich spiele instant. einfach rustikal. Du spielst nicht rustikal, du spielst wie ein Brotpfannenwender, Alter. Ah, fuck. Ah, der! Wir Hey! konzentrieren uns aber auch Weil, viel zu fest. Du willst mir auch keinen Raum geben und so. Ja, weißt du? Logo. Ich will Fußball spielen. Nicht Ballett. Und das Ding ist, du kannst sie einfach nicht bremsen. Ja, du kannst sie wirklich nicht bremsen. Komm! Suarez! Das ist scheiße gesehen. Ja, fick dich. Das ist wirklich nicht gut gewesen. Ich erkenne meine Fehler. Du, das ist eine gute Leistung. Was Ah, ist fuck. das für ein verdammter Schneeschuh? Nein, das ist Ah, ist schon abgefälscht. einen abgefälscht, yes. Jetzt komm, komm. Du laufst nicht mal, das ist Offside. Ah nein, ist nicht Offside. Das muss ich machen! Aber so ist es mir vorher auch gegangen, du kommst einfach viel zu schnell Da, irgendwie. gell, sie legen sie sich dann noch, aber als letztes Mal legen sie sich noch viel mehr vor irgendwie. Kack, Schiri, hast du gesehen, der Schiri? Der spielt sowas von für dich. Nein, das ist eigentlich für dich. So, komm jetzt, Martin. Komm jetzt, Ich Martin. muss, das ist das Kack. Komm, Martin, lauf, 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 lauf. Ha! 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 So, komm jetzt, Lionel, jetzt müssen wir noch etwas bieten, jetzt müssen wir noch etwas bringen. Was, warum hast du einen Freistoß? Das check ich jetzt gerade gar nicht. Da. Jetzt gibt es noch ein Göleli. Leider nicht für mich. Ups. Warum So, dem? versaut. Warum dem? Ich So, hab- komm jetzt rein. Das ist ohne Scheiß, das ist unfair gewesen. Ich habe nicht dem den Pass gegeben. Ich glaube, das hat FIFA extra gemacht, damit der Schiedsrichter abpfeifen kann. Das ist das langweiligste Power FIFA ever. Für das es Power FIFA ist, gibt es einfach keine Goal. So! Jetzt machen wir ein Goal. Aber das gibt's manchmal beim Power FIFA im Fall. So, komm jetzt, komm jetzt. Yes! Luis Suarez, Mann. El Luis Suarez. Oh, schau mal. Ist das jetzt die ganze Zeit da gewesen? Ja, aber jetzt habe ich ein Goal gemacht. Yes! Der Goalie hat einfach nicht einmal Zeit gehabt zum Reagieren. So, alles gut. Alles gut, alles gut. Tschüss, alles gut. Davide. 1-1. Jetzt wird's Felice. spannend. Tschüss, Davide. Schönen Abend wünsche ich. Hast du gesehen, wie der da mit seinem Füßchen noch dazwischen gekommen ist? Oh, was für eine Grätsche, was für eine Grätsche. Schau jetzt den, schau jetzt den, schau jetzt den. Oh, jetzt. Oh, Lionel, schau jetzt, Lionel. Martin, Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. ich schau, ich sehe. Oh, fick, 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 fick. Du kannst doch sowas von nicht bremsen. Ah, das hat mir jetzt sowas von kaschiert im echten Leben. Der ist nicht mal annähernd in der Nähe von seinem Pimmel gewesen. Darf ich Pimmel auf dem Stream eigentlich Das ist sagen? mir scheißegal, du bist selber verantwortlich dafür. Nein. Ah, Mann, der hat nicht. So, jetzt. Goal. Jetzt gewinnen wir den Gacki. Jetzt gewinnen wir den Gacki! El Gato. Gewinnen wir es einfach. Komm. Machen wir so und geht weiterleiten. Oh, da geht ein Arsch. Hättest du ihn aber selber noch fast versaut. Vor allem bei diesem Tempo. Das Ding ist, alter Mann, man muss sich so konzentrieren. Ja, es ist im Fall wirklich, ich finde es viel schwerer von der Konzentration her. Total! Gell? Meine Konzentration ist am Arsch. Ja gut, ich meine, wir spielen ja schon ein Weile jetzt. Irgendwie stimmt's mit dem Pass nicht, die passen nicht sauber. Gell? Aber naja. Das ist gut gemeint gewesen. Wie viele Einwohner hat die Mongolei? 8. Viel werden es nicht sein. So, komm jetzt. Jetzt da geht rein. Buh! Oh! Scheiße. Lionel, da war verschieden. Da war verschieden. Warum kriegst du nochmal Eckball? Ich hab gemeint, es ist ein Foul. Jetzt. Komm, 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 komm! Jetzt da geht rein. Zack. Yes! Motherfucker! You asshole. Wer war es? Jordi Jordi Alba. Oh, schau mal, schau Den kannst du einfach nicht mal. heben. Jo, sorry, der ist einfach gerade reinzeheimer. So, jetzt muss ich mehr machen. Jetzt mache ich es 3-1. Jetzt längt's mir. Jetzt lasse ich einfach runter. So wie ich es versprochen habe. So wie ich es versprochen habe, lasse ich einfach runter. Boom! Das ist später. Schwach, schwach, schwach. Ah, jetzt aber. Was Vorteil für Barca? Das ist das Problem, du kannst nicht bremsen. Du kannst wirklich nicht bremsen. Aber dann musst du halt Hast du gesehen, wo der ist raus, schnell noch in den Schrebergarten kurz geht zu seinen Blumen schauen, der geile Hund. Was ist das für ein Bass, Mann? Mit dem Bass läuft's echt nicht, gell? So ein scheiß Goal im Fall. Das ist geil! Der hat genau gepasst, Das wenn wir ist schnell geil schauen. gewesen. Aber dass der nicht von deinem Goalie gehoben worden ist, das check ich gerade gar nicht. Weil der ist nämlich auf der Höhe vom Mittelkreis. Ja, aber nein, schau mal, Ja, der nein, ist nein, wirklich überhaupt. schön. Der ist brutal. Der hat Der ist genau in gepasst. Eck. Der ist anders. So Schüsse hat man den Shaqiri gemacht früher. Als er noch bei Basel war. Ah, der kann ja dribbeln. Oh. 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 Ah, fuck. Wieso hast du mich jetzt da nicht reinmachen lassen? Das wäre geil gewesen, Ja, wirklich Alter. das. Dann hätte ich können sagen, schau da, ich bin voll gut im FIFA. Ah, es ist ja 2-2. Geil, es ist ausgeglichen. Oh, der kann sogar noch besser dribbeln. Das hasse ich. Was denn Neymar? Ich finde Nein, wenn sie ihn recht dribbeln geil. können. Wegen? Ja, weil bei deiner Geschwindigkeit Oh, kann ich fuck. nichts mehr machen. Ja, das stimmt. Oh, was nicht? Gang weg, gang weg, gang weg. Nimm den Ball, nimm den Ball, nimm den Ball. Okay, schön, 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 schön. Jetzt musst du schauen, jetzt musst du schauen. Oh, fuck. Wie kann ich da eigentlich von hinten reingrätschen, ohne dass es eine Karte gibt? Keine Ahnung. Wieso hast du den Ball noch? Wieso hast du den Ball noch? Wieso schießt du nicht? Wieso schießt du nicht? Nein! Nein! Das ist wie ein Kanonenschuss! Du wärst ja tot im echten Leben. So, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Ich hole komm den zweiten jetzt. Spieler. Jetzt, nein, du holst jetzt nicht den zweiten Spieler. Doch, aber es klappt Nein, jetzt nicht. hör auf, den zweiten Spieler zu holen. Wieso komme ich nicht? Ich weiß doch nicht. Ich glaube, der Knopf ist kaputt auf dem Controller. Arschloch. Das ist im Fall echt ein Wunder, wenn bei mir daheim ein Controller auch nur annähernd funktioniert. Oh, Zeig. oh. Was? Der Messi. Es ist der Messi. Und hast du gesehen, der war langsamer gewesen wie der motherfucking Serie Und der ist schon ultra Das ist doch nicht eine langsam. Serie die. Aber der Serie ist nicht schnell. So, ich muss wechseln. Muss ich wechseln? Oh Gott. Wir hätten noch müssen einstellen, dass sie nicht müde werden. Kann man das? Weiß doch nicht. So, Felipe Luis. Der heisst Umtiti, Alter. Oh. So, jetzt müssen wir noch. Nein, ja, so passt. So passt, so passt, so passt. Vor allem, ich bringe einen besseren Goalie rein. Nein, warte, das bringt es nicht zusammen. Stattdessen mache ich hier. Den da. Du weißt nicht mal, wer das ist. Ich weiß, ich habe überhaupt keine Ahnung. Okay. Die Lionel ist 19 Jahre alt. Ich bin 19. So. So, komm, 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 komm. Schau jetzt, Leon. Oh, crap. Oh, shit. Du hast ihn rausgespielt. Nö. Doch? Nö. Ah, fuck. Hat Lionel Messi kann aber nicht so gut dribbeln. Oh, lauf! Alter, was nicht? Was nicht? Was nicht? Das war Schupfen gewesen. Jo, Rot wow. verdächtig. Und das. Ah. Ah, du bist offline gewesen. Offline. What the fuck? Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh, nein, was? Hä? Jo, vor allem, den kann ich nicht. Du kannst die Leute nicht stoppen. Wow, da habe ich aber auch. Oh, jetzt hast du ja Glück gehabt. Das Problem ist einfach, die Leute haben irgendwie eine halbe Stunde, bis sie angehalten haben und angerammt sind. Ah, fick. Oh, der Lionel. Der heisst ja wie du. Oh, jetzt. Komm. Oh! Wow! Shit, ey. Jo, der Martin freut sich wie ein kleines Büschchen. Ja, ich finde die Kommentare recht lustig. Was steht es unentschieden? Jos. Nicht steht es unentschieden. Nö. Jetzt ist vorbei, Lionel. Tut mir leid. Sorry, aber jetzt mache ich ein Goal. Und dann ist nicht mehr unentschieden. Der Punkt ist, das ist immer das Wichtigste beim Gamen. Egal was du machst. Du musst einfach. Oh shit. Nein, fuck, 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 fuck. Wie kann man das nicht machen? Wie kann man das nicht machen? Ich check das Das einfach. ist eh der Dude, den du vorher eingewechselt hast, wo du nicht weißt, wie er heisst. Einfach aus Strophe, aus Prinzip. Oh, ficken. Ja. Woo! Woo! Schau jetzt, Martin, was ich mache. Huhu, er läuft in die Kamera. Genau das, was du immer so gerne hast. Und jetzt schaut das ganz lang und genüsslich an. Schau mal, der ist einfach zu gut gewesen. Du Ja, hast das nichts stimmt. können machen. Fuck you. Lionel, bist du 100% Schweizer oder nur 85? Oder 98? Wie definiert man das eigentlich? Ich weiß doch nicht. Wenn es die Älteren sind, dann bin ich 100% Schweizer. Wenn bei den Großeltern, dann schon nicht mehr. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Vielleicht ist das auch mehr so eine Sache. Oh, jetzt warte schnell. Jetzt muss ich gerade nochmal schnell. Oh, fick, fick, fick die doch! Alter. Ach komm jetzt. Nein, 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 gut. Und jetzt. Rakitic. Oh Gott! Ich hab gemeint, der geht rein. Ich hab nicht gesehen. Rakitic, Rakitic. Oh, er kann nicht anhalten. Er kann fucking nochmal nicht anhalten. Ja. Jawohl! Sieg, Martin, Sieg! Ich gönn's dir. Oh, Ich Martin, gönn's dir. du Ist okay. kleine, Ist okay. Du, Ich gönn's dir, ja. Ich hätte trotzdem gerne, ich hab gewonnen, du, ich hab gewonnen! Jawohl! Wuhu! So, jetzt müssen wir uns beruhigen, weil ich glaube, langsam werden wir zu Heute ist es ausnahmsweise nicht Alter vor Schönheit gewesen. Ich glaube, jetzt müssen wir im Fall aufhören, weil Jetzt die Nachbarn haben nicht so Freude. Die armen Nachbarn. Wir sind Gut. einfach zu Ja, voll. Ich will noch zu Nacht essen. Ich habe noch so ein riesen Müsli zum Zvieri gehabt. Okay. Und da bin ich voll gefüllt. Und was ist geplant als nächstes Ziel für ein kleines Quiz at Lionel? Hä? Also meinst du, was ich für Fragen habe? Oder? Weißt du, was, komm, wir machen jetzt hier noch zum Abschluss, machen wir doch das so. Uhu. Wenn wir noch ein bisschen auf die Kommentare gehen, noch ein paar Minuten. Können wir machen. Boah, ich muss mich strecken. Wo ist eigentlich deine Katze? Irgendwo da aus. Also. Nein, lass die jetzt! Du jetzt da auf Kommentare eingehen! Auf Kommentare, ich will die Katze holen. Ja, aber mir hat doch niemand eine Frage. Doch. Lass die Katze jetzt schlafen! Leute, beweisen jetzt, dass ihr auch eine Frage habt. Nein, lass jetzt die Katze in Ruhe. Die schläft doch. Ja, eben. Was Lionel beruflich macht. Wow, wieso ist jetzt die Kamera so hell? What the fuck? Kannst du mal zurück ins Bild kommen? Die Kamera wird hure hell, wenn du nicht mit deinem dunklen Emo-Jäckli da bist. Das ist ein Ah, das ist ein T-Shirt. T-Shirt, ja. Ja, dann hock mal. Schau mal, wie hell ich bin, Mann. Schau jetzt! Jetzt gleicht es gerade aus. Komm, und ich hab gedacht, du seist nicht der hellste. Warte, ich muss es da mal einstellen. Ich weiß gar nicht. Was? Das Problem bei einer privaten Nummer ist, dass man nicht zurückrufen kann, wenn man es gerne würde. Oh, jetzt ist es ein bisschen dunkel. Ne? Ja, ist doch egal. Also, warte. Ich glaube, so ist gut. Ah, Nein, da. nein. Lol, lol, Lionel, kennst du mich noch? Nein, also. Keine Ahnung. Hey, schau, der Adi Totoro ist am Adi, huhu, hallo. Martin, wieso bist du so sexy? Das sehen wir unterschiedlich. Ich interessiere mich in dem Sinn auch für Politik, dass ich halt gang abstimmen oder so, aber ich glaube, meine politische Meinung ist generell selbst für mich sehr uninteressant. Und ich habe auch einfach schlichtweg zu wenig Ahnung. Muss ich auch Du ehrlich hast jetzt sein. nicht so wenig an. Manchmal Ich bist du. steigere mich da nicht so Du drin. steigerst dich nicht so drin. Martin Putzmann. Mit der Uni läuft es gut, aber streng. Mein Twitter-Account bleibt einmal für einen Moment noch gesperrt. Ich muss mir jetzt mal überlegen, was ich genau will machen. Will ich streamen? Will ich wieder irgendwie Videos machen mit einem Konzept von, sagen wir, eins im Monat oder alle 2 Monate eins? Ich weiß es nicht. Es sieht auch dann anders aus, wenn ich nachher nicht mehr an die Uni muss und kann arbeiten. Dann habe ich auch wieder mehr Freizeit in dem Sinn halt. Jo. Dass ich, weißt du, dass ich, sagen wir, wenn du schaffst und du machst um 6:30 zu oben Feuer oben, dann hast du Feuer oben und musst nicht noch irgendwas für die Uni knarzen oder was weiß ich. Keine Ahnung, keine Ahnung. Entschuldigung. Was haltet ihr vom Julians Blog? Naja. Das Einzige, was ich bei ihm gut finde, ist seine Stimme. Also er hat eine sau, sau gute Stimme, aber für was er sie einsetzt. Scoot for Life. Lionel, erinnerst du dich jetzt wieder an mich? Nein! Entschuldigung, also ich möchte echt nicht verletzend sein, aber nein. Die Laura ist voll am Rasten immer. Laura Kurtasch. Wieso sollte ich dir als Deutschlehrer Aufklärung und Barocke erklären? Ist das nicht? Ah, du meinst literarisch? Martin, bitte klär uns literarisch über das Barocke auf. Garantiert Als nicht. zukünftiger Deutschlehrer. Garantiert nicht. Ich habe genug mit der Uni zu tun im Moment, das schießt mich an, glaub mir. Du bist der, der mir immer Kompliment macht aus Solothurn. Danke vielmals für alle Komplimente, die du mir je gemacht hast. Lionel, was machst du beruflich? Fragt Raphael Müller. Ich habe mir jetzt das Jahr. Du musst mal, weißt du, was du mal musst machen? Du musst mal so eine. Wenn du live streamst, dann machst du unten rein, schreibst rein, ich bin Lionel, ich bin 19 Jahre alt, ich beruflich stand ich gerade zwischen den Dingen. Also du machst im Moment beruflich gerade nichts, oder? Du gehst jetzt dann studieren. Musst du ins Militär? Nein. Was bist du? Zweimal doppeluntauglich? Ich weiß gar nicht, sie haben mich von Anfang an ausgeladen. So, die haben irgendwo so ein Weißt, Foto ich von dir gesehen, so, nein, nein. Der gescheit nicht. Ich hätte wenigstens an die Rekrutierung wollen gehen. Du bist nicht mal an die Aushebung gegangen? Die haben mich nicht mal eingeladen. Sie haben nicht wollen, dass ich komme. Ich fahr doch kein Auto. Was? Ich fahre doch kein Auto. Ah, doch. Was? Ab und zu fahre ich Ja, schon nein. mit einem Auto, aber ich komme nicht raus. Ich fahre mehr Velo. Es gut for life. Ich weiß nicht, ich weiß es nicht. Gib mir mehr Stichwörter. Ich bin dankbar für jedes Kompliment, aber ich weiß nicht, wer du bist. Es tut mir leid. Es ist mir wirklich mega peinlich, aber ich komme nicht weiter. Laura, chill mal deine Vagina. Was ist denn mit der los? Wahrscheinlich ist es gar keine Laura. Hey, ein Video vom Team Gritze muss wirklich sein. Ich könnte eigentlich, schau, weißt du, was wir machen können? Ich spiele im Moment fucking viel Overwatch. Also wenn ich mal Zeit habe, um ein bisschen gamen und so, dann spiele ich Overwatch. Und der Punkt ist, ich glaube, ich schaue, dass man vielleicht mal da ein Turnier oder so aufzeichnen kann. Ja, das ist gut, das ist gut, das ist gut! McDonald's oder Burger King? Burger King. Ich glaube, wir müssen gleich mal Shutdown. Shutdown machen. Einfach aus dem Punkt, weil wir sind zu laut. Und das ist der Scheiß, da Also ist wenn wir schlecht drei Fragen isoliert. beantworten. Also drei Fragen wollen wir beantworten. Ja, Martin, was ist deine Lieblingsposition beim Vogeln? Ich glaube, Amsle. Nein, was ist das für eine Frage? Nimmt dich das wirklich, willst du wirklich, lieber Michael, willst du wirklich wissen, was meine Lieblingsposition ist? Kannst du auch Lionel fragen. Das trifft ihn nämlich nachher noch. Aha. Also, ja, jetzt darfst du noch eine. Jemand fragt, der Raphael Müller fragt, sind ihr cool? Ja, also jetzt bei aller Bescheidenheit, ich würde sagen, ja. Also du zumindest. Ich sehe mich selber nicht so, aber. Dann, jetzt soll ich noch eine Frage beantworten. Noch eine. Noch eine. Ich könnte sonst noch eine Frage stellen. Folgt ihr mir auf Instagram und auf Facebook. Es würde mich sehr freuen, wenn ihr dort vorbeischauen würdet. Voll am Werbung machen, Alter. Und das auf meinem Kanal, was soll das? Warte mal, auf deinem Kanal. Wir sind hier an deinem Computer, aber der Kanal ist immer noch meiner. Ich tu das zu beantworten. Schau, asiatisch oder italienisch. Bitte. Ich habe mega gern Pasta. Wirklich gern Pasta. Pizza ist so 50-50. Aber eigentlich lieber asiatisch, weil ich finde Reis geil und Ente geil. Und wenn du Reis mit Ente kombinierst, hast du geilen Shit. Okay. Also, ich denke, ich bedanke mich sehr, dass du bei mir in den Stream gekommen bist. Merci, dass ich ich dürfen dürfen mitmachen. Dass ich hab dürfen, dass du mich da so lieb gastfreundschaftlich aufgenommen hast und alles. Und ja, würde sagen, ich danke euch fürs Zuschauen. Merci vielmals. Ich glaube, heute haben wir die Relationen im Online-Fußball wieder klargestellt. Haha, mach das scheiß Timer. Das ist aus wie da von der Milchschnitte. Nein, von der Kinderschocke, Dann Alter. kann ich das irgendwie wegnehmen. Oder? Ja. Ja, ist ja klar. Ja, mach's mal, tu's mal auf meinen Kopf. No, nee, das stimmt doch so nicht. Noch ein bisschen weiter rauf. Doch, schau, genau so sieht dein Kopf aus. Also, warte. 1:1. So, fertig jetzt mit dem Gag. Also fertig, lustig. Oh! Tschüss zusammen. Fuck, jetzt habe ich die Webcam noch abgestellt. Also, ich wünsche euch einen schönen Abend. Danke vielmals fürs Zuschauen. Tschüss. Wie machst du das? Tschüss! Ja, genau. Mach's. Tschüss! Also.